Achtung! 400 Leit, bevor mer anfangen. In der Minuten, wo mer anfangen, han 400 Leit vorher schon da. Was sagt mer des? Jetzt wieder runnergedroppt auf 315 und 360. Ja, weiß ich nicht. YouTube explodiert. Hey, ja, Leute, was, zu spät? Stimmt nicht. Lüge. Bei mir ist Punkt 8, hab ich auf Stream starten gedruckt. Vielleicht bei 10 Sekunden, bis der Stream bei euch ankommt. Keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Hast du gesehen, der Chat ist nei. Der ist nei. Ja, da hat Restream einfach mal gesagt, so, hier, blub, gibt's neie Chat, bis ich mich da durch. Was tut denn der so komisch? Wie so fahrt der fahrt umeinander wie ein Volldepp, schau dir nur, du kriegst einen Darmkrebs. Find ich nicht gut. Find ich nicht gut, ich mag wieder den alten Chat. Restream, ich mag wieder den alten Chat. Ich weiß nicht, was das da soll. Da fahren bei 40 Nachrichten gleichzeitig einer. Leute, ich weiß nicht, was ich sagen soll. 600 Leute instant nach nicht einmal einer Minute. Ich bin so verloren mit euch, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Außer, fangen wir mal mit dem standardmäßigen Habe Dritt. Ich bin's, der Birger, an einem wunderschönen Montagabend, 20 Uhr. Wie bestellt, ja, wie bestellt, als hätt ich's angekündigt und als dät mer's schon, ich weiß es mal. Heit heißt's, ich hab ja das letzte Woch für einen Witz gehalten, ja. Dann hocken halt 1500 Leute herin, das 2 Stunden lang und schauen mir beim Bulldogfahren zu. Dann hab ich heit was ausdenkt. Und zwar Folgendes. Jetzt mir gaff. Ja, genau. Ozapft is auf friedliches Landwirtschaftssimulator 19. LS19. Wie kürzt man denn ab? Herr Bastion, vergelt's Gott für den Euro. Ja, was soll ich sagen? Habe die Ehre erst einmal. Da machen wir das ursprüngliche Ritual, wie wir's sonst auch machen. Egal wie viele Leute das herin sind, das werden wir uns nicht aufhören. Habe die Ehre an den Herrn Jongo Jolo, an den Timo, an den Max, an den Fuder HD, an den Tomatenhenkel, an den Herrn Baumgartner, an den Herrn Baumann, an den Sam Crow, an den Benedikt, an den Deutz, an den Swono, hoppala, an den Herrn Fössmeier, an den Seppe Huber, an Steffi, an 66 Kolbi, an den Herrn Streller, an die Maria Therese Tittensee. Richtig family friendly. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Link! Haut drin! Ja, ja, nein. HWDRRRTTTTU, ist klar. Merci, alles klar. Ja, bei mir ist alles klar. Ich hoff, bei euch ist alles klar. Special Greets an die Twitch-Gemeinde, die ich da auch grad schon wieder seh. Mittlerweile, ja gut, der Chat geht immer noch nicht. Ich seh immer noch nicht, wie viele Leute das zuschauen. Ist ja wurscht, dann fahren wir das ein bisschen laufen, das müssen wir nachher dann machen. Du, das hilft uns sowieso nicht. Was ist denn da jetzt wieder kaputt? Warum ist denn das Programm eigentlich immer broken, Alter? Warum ist denn das eigentlich immer, weißt, das ist immer für den Arsch da. Ich weiß nicht, was das soll. Hey Jodel, vergelt's Gott für den Zwickel. Habe die Ehre an den ganzen Rest. Ich bin schon wieder maßlos überfordert. Wir haben 850 Leute auf Twitch sitzen. 10? So ungefähr, so wie ich das seh. Herr Jodel, habe dritt. So, kurz erklärt, wie das heit läuft. Sebi, vergelt's Gott. Jetzt halt's mal 5 Sekunden eier Fotzen. Kruzifix, sonst kommen nachher wieder. Ich werd heit nicht erklären, was Discord ist. Ich werd nicht erklären, überhaupt und so. Der Chat ist sowieso broken. Ich seh überhaupt nix. Ja, ist ja wurscht. Also, Frau geht dahin, vergelt's Gott. So. Mir spielen heit den Landwirtschaftssimulator im Multiplayer. Ich hab einen Server, herzlichen Dank an den Max und seine Kompagnons, die wo das organisiert haben und so weiter, mit 10 Slots. Einer ist reserviert, ein Platz ist meiner, der ist quasi auch reserviert, und acht Stück sind für euch da. So, ist mal das Erste. So. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Ihr kriegt's von mir das Serverpasswort auf meinem Discord-Server. Der Link dazu ist da unten in der Beschreibung. Da gehst du rein. Herr Zobel, vergelt's Gott für den Zwickel, wo sind die Saupreisen? Hoffentlich nicht da. Dann post ich das nachher, wenn ich schon drin bin, kurz bevor es losgeht, post ich das Passwort mit einem kleinen, halt jetzt eier Fotzen, Kruzifix! Mit einer kleinen Prise Rätslerei, damit nicht jeder einfach bloß Steuerung C, Steuerung V machen kann, ja. Wer als Erstes drin ist, ist drin, wer ausfliegt, hat halt Pech gehabt, weißt, wir sollten das irgendwie jedem recht machen. Wird wahrscheinlich nicht funktionieren. Ist ja egal. So, das ist mal das Erste. Dann werden wir drei Höfe, werden wir drei mal einen Hof gründen mit 1,25 Millionen Euro am Start und dann geh ich in einen eine, plus zwei, und in jedem Hof hocken quasi drei Leute als Team drin. Ja, da kann ja jeder fuhrwerken, was er möchte und was weiß ich. Und fertig aus, Amen. So, da wahrscheinlich halt jeder bei mir im Team drin sitzen möcht, muss ich das ein bissel kontrollieren mit, ich muss dann erst einmal alle in den Hof einholen, dann kick ich einfach sechs Leit und dann sollen sie den Rest verteilen. Herr Sam Crow, stop it! Ah, grad du, stop it! Haut rit! Ich hab jetzt so viel Geld fürs Moped ausgegeben, was ist das? Recht, das recht. Ja, ist eh schon wurscht, das. Vergeht's gut, Alter. Was ist denn das wieder? Was, es tut mir aber leid, weißt, wenn der Ton kommt, wenn der Bockfotzen-Apache kommt. Des passt scho, mei erste Donation seit Resident Evil. Griaß aus Amberg. Mag ich wissen, wer's war? Mag ich wissen, wer's war? Was ist denn jetzt wieder? Wieso kann ich mir jetzt, jetzt kann ich net einmal nachschauen, was. Mein Gott, warum laggt mich dieser Scheiß einfach mittendrin? Jetzt kann ich net einmal nachschauen, wer das war. Wer immer das grad war, bitte, du hast grad die Erlaubnis, du kannst net spammen. Fang net an spammen oder Nightbot findt das net gut. Ich kann net einmal nachschauen, weil mir der Login ausgehaut hat. Ja, SMS anfordern, weil ich jetzt da anfange, SMS zu. Was? Zefix, ich weiß net, wer das war. Ich weiß net, wer das war und ich hab's net gesehen und es tut mir leid. Wer immer das war, es war Minimum ein Zehner und das Viech wird net gelangen, wenn er schreibt, passt schon, das ist meine erste Donation seit Resident Evil. Ich werd's außerfinden und ich werd dir schreiben. Ist das in Ordnung? Ja, das muss ich nach dem Stream und das tut mir leid. Das tut mir leid, vielen herzlichen Dank. Ja. Ich hoff, das ist einigermaßen verständlich angekommen jetzt. Ich werd nachher das Passwort posten im Discord. Wir haben noch genau 4 Minuten und dann sehen wir schon. Ich vermute jetzt schon. Was ist denn los mit dir? Herr Moser! Herzlich willkommen im Vollbeat Squad. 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 Ihr wisst, was das heißt, lieber Chat, einmal abeskalieren mit Haut rit, Herr Moser! Ab in den Chat, jetzt. So, wer's noch net da hat, drückt auf den Like. Wir haben 1100 Leute schon wieder, Leute. Ich muss so viel lachen mit euch. So, ich werd mich jetzt langsam einmal schon vorab ins Spiel begeben. Ihr findt's, muss ich vielleicht auch noch dazu sagen, ihr findt's mein Server folgendermaßen. Ja? Und das kennt's ja, das kann ich euch ja schon einmal zeigen, das ist ja wurscht. Ihr seht's ja kein Passwort oder nix. Ja? So, hier. Gehen wir mal hier auf Zocken. Ja, schalt um. Schalt um. Schalt um! Schalt um, weil du hier net drum Fotzen fangst! Herr Bastian, vergeht's für noch in der 20er! Was? Hab am Freitag Geburtstag gehabt, kauf dir noch ein Stückel Kuchen. Also du, es ist so, dass ich alles Gute zum Geburtstag sag. Alles Gute zum Geburtstag! Passt schon! So. So, ihr findt's den Server unter Spiel beitreten, bla. So, nur eine kleine kurze Bitte. Ich hab euch drei Sprachchannel im Discord erstellt. Wenn ihr das wollt, die anderen Leute. Ja, ich geh da net rein, weil da eskaliert's bloß. Ihr könnt euren Charakter bitte so nennen wie im Discord. Im Discord schreibt's ihr dann, hey, zieht mich in den Kanal rein, dann werdt ihr da reingezogen. Versteht's? Damit die Leute in-game sich miteinander unterhalten können. Wenn ihr das wollt. Wenn net, schreibt's es net. Und deswegen benennt euch da drin bitte genauso wie im Discord, das wär toll. So, ich heiß Warzendepp. Das muss gelangen. So. Der Server ist nicht unter Deutschland 2, sondern unter Deutschland normal. Da drückst du hier drauf, dann kommst du blub und dann gibst du in den Spielname da oben Birger ein. Desoldering! Habe die Ehre, Birgerin. Endlich spielst du mal wieder was. Ein paar, wieso spinnst du? Habedere, Birgerin, endlich spül ich einmal wieder WoS Gescheites und hase dann a Geld dafür. Das ist also, Mister Desoldering Pump. Vielleicht kannst du ja dann moi en Boder leisten, XD. Schau her, dass ich einen Boder brauche. Leute, ist ja gut jetzt, was ist denn los mit euch? Schnauze halten jetzt! Jetzt ist Buller gefahren! Buller gefahren! Schachti, vergelt's Gott für den Zehner. Dankeschön, Dankeschön, Leute. Dankeschön an den Hardcore-Dingsbums, Hardstyle. Irgendwas. Vergelt's Gott, ab in den Chat, Habed rit. Leute, ich kann jetzt nicht aufpassen, na Ruhe jetzt! So, gibst du da rechts oben ein, siehst das rechts oben, gibst du Birger ein. Dann siehst du den Server, du hast Birger Stream, Nitrado nicht. Ja, ist gut, ja, scheiß Preisen, ja. So, dann gehst du da drauf. Passwort seht ihr natürlich nicht. Und dann, ich hab da schon ein bissel umeinander gewerkt, aber ich hab alles wieder gelöscht. Ja, scheißt in den Hosen, keiner hat einen Vorsprung oder sonst was. Wir spielen mit alles an, ja, keine Mods, komplette Vanilla. Was ist denn los mit dir? Ist ja gut jetzt! Hey, Jäger! Habed rit, habed rit, habed rit, habed rit, habed rit, habed rit, rit, rit. Ab in den Chat. Habed rit, Herr Jäger, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. So, Freunde der Sonne, los geht's. So, wir schauen mal aus. Es ist 10 nach, normalerweise fangen wir jetzt zum Spielen an, aber bloß zum Erklären. Ja, wir haben hier drei Höfe. Wart, ich geh a wenig auf d'Seiten. Herr Oster, schau mal, wir sind, ja, ich versteh euch nicht. Ich kann's doch nicht lesen, wenn's alle gleichzeitig schreits. Wir haben Niederbayern, da hock ich drin. Wir haben Oberbayern und Österreich. Gibt drei Höfe, da werden sich die Spieler aufteilen. Wer sich meinem Willen nicht fügt, wird gekickt. Gnadenlos übrigens. Und wer versucht, Scheiße zu bauen, der auch. Muss ich das dazu sagen? Ich glaub nicht. So, Freunde des billigen Alkohols. Jetzt kommt's Passwort. Ja, ihr habt jetzt genug Zeit gehabt, dass ihr euch im Discord einfindet. So, jetzt hab ich gemacht, ich zeig schon wieder her. So. Ich werd das jetzt in einem von den drei Text-Channel posten und dann habt's Zeit, das Ding außerzufinden. Ja? Und die Ersten, die da sind, die han da. Okay? So, Passwort kommt. Ich bin ein Rasensprenger. Hoppala, da kommt's nicht. Wer immer schon wieder mit Geld schmeißt, merci, ich kann grad nicht schauen. Machen wir's da. So. Und jetzt sag ich euch mal schnell viel Spaß beim Auseinanderpfriemeln. So, wie schauen wir aus? Ich werd dabei einmal da das Joinen anfangen. Ich werd einfach mal anfangen. Ich sag's euch, wisst ihr was, Hof verlassen? Nein. Ach so, ja. So, oh, da brauchen wir auch ein Passwort. Wieso brauchen wir da ein Passwort? Das muss ich noch schnell editieren. Ja, für unseren niederbayerischen. Herr Dassi! Dassi am Start und überfahr bitte keine Kuh. Ja, noch haben wir keine Kühe. Herr Dassi, vergeht's gut. Wer das vorher grad war, vergeht's gut. Wer's auch immer grad war, ich kann doch nicht aufpassen. Ich kann doch nicht aufpassen. So, jetzt werd ich mich erst einmal als Admin einloggen. Passt. So, dann bin ich jetzt gespannt. Lukas! Jetzt hört bitte auf, mit die Patches umeinander zum Hauen. Was los mit euch? Was los mit euch, Kinder? Was ist denn jetzt? Synchronisiere Daten mit anderen Spielern. Achso, ja, das ist in Ordnung. Also, da hat's der Erste hat schon rausgefunden. Der Erste, Herr Lucke, vergelt's Gott für den Zehner, zweistellig ist zu viel, ohne Scheiß, bitte, bitte, hört's auf jetzt, okay? Ist halt eh schon wieder sauber zu viel und genug und überhaupt und sowieso. Und es schauen 1300 Leute zu und überhaupt und sowieso. Ja, chillt's. So. Wenn übrigens irgendein Scheiß passiert, von wegen. Also der Erste ist der Lippe und der Wolfi. Lippe und Wolfi, die können schon einmal zu mir ins Team reinkommen, wenn's wollen. Ja, die Ersten, die kommen, die haben halt Hof bearbeiten, da tun wir jetzt mal das, hoppala, da tun wir jetzt mal das Passwort außer, bestätigen. So, wer zu mir einer möchte, der soll sich schicken, weil sonst tue ich wieder ein Passwort rein. Lippe ist herin, was ist mit Wolfi? Wolfi! Mag der Wolfi nicht, wenn der Wolfi nicht mag, dann muss er in Oberbayern bleiben. Das ist mir wurscht. Wenn der Dritte herin ist, dann ist Schluss. So, so, braucht es so lange, das auseinander zu pfriemeln? Ist das ein Witz? Kinder, ist das ein Witz? Kann ich nicht glauben. Herr Peterle, erstmal ein Franziskaner. Pfui Teufel. Pfui Teufel. So, schaffen's wirklich bloß, das kann ich nicht glauben. Das kann ich nicht glauben. Schaffen das wirklich bloß zwei, dass das Passwort auseinanderpfriemeln? Kinder! Oh, da hat's noch einer geschafft. Schau, hier, hat noch einer geschafft. Hat noch einer geschafft. Und was haben wir denn da so? Ich muss mich erst an den neuen Chat gewohnen. Ich muss mich ein bisschen, jawohl, hab die schlimmste Leitung und circa 3 Minuten Verzögerung, da werde ich schon nicht reinkommen. Weil wenn du jetzt so schickst, du bist du, oh, der TomTom. Was ist denn los mit dir? Hof bearbeiten. So. Also, mein Herr Gandalf! Gandalf! Gabber Gandalf! Wacken! Wat? Wacken! Schon lang vorbei, du Spast! Merci für deine Mitgliedschaft, Alter. Ab in den Chat, habe dritt, Herr Samba Gandalf. Aber Delos, ich hab's nicht gelesen, es tut mir so leid. So, jetzt müssen wir mal, kann der Server jetzt mal voll werden? Gott, ich werd so außerfinden, was ich da geschrieben hab. Das heißt, es sauft's der Holle. Das ist ja Wahnsinn. Das ist ja Wahnsinn. Ja, wenn jetzt wer ein Spieler joint und die Scheiße da kommt, dann krieg ich einen Schlaganfall am zweiten Mal. Aber gut, das werden wir aushalten müssen, Kinder. Das werden wir aushalten müssen. So. So, der TomTom und der Lippe han bei mir im Hof. Und der Wolfi. Schaffen's wirklich bloß. Leute, weißt, den ganzen Tag cool meckern. Oh ja, Birger, du kannst überhaupt nicht Bulldog fahren und du machst es voll schnell, du machst alles falsch, was falsch machen kann. Aber wenn dann ein Passwort kommt, das länger wie drei Zeichen ist und wenn man mal lesen muss, dann han alle überfordert. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Sebi Baby! Vergelt's Gott für den Euro. Ich hab die vorher schon gesehen, da hab ich nicht können. Hey, Sebi Baby, vergelt's Gott. Sag mal, ja, jetzt haben wir noch Zeit. Wer kommt? Der Lippe, der Tom. Wo han denn die Leute? Ihr müsst am Hof beitreten. Ja? Ihr müsst irgendeinem Hof, was haben wir da? Der Brain AFK, der Lex TV, ihr müsst am Hof beitreten. GameStar, der ist eh schon voll. Der ist ja rabumpelvoll ist der. Der Wolpertinger, Wacken! Ist auch bald, stimmt, das war Wacken nicht schon? Was ist denn los mit dir? Der Aschenbrenner! Vergelt's Gott, Leute, ernsthaft, vergelt's Gott, jetzt stop it. Herr Aschenbrenner, habe dritt, vergelt's Gott für deinen Beitritt in den Vollbier-Squad. Jetzt probieren wir mal, dass wir das da einigermaßen auf die Reihe kriegen. Schlaubi! Dei Frisur Passt einfach net zu einem Bauern. So, was hammer jetzt da? Es wird folgendermaßen, ja, da is eh alles voll. Is alles voll? Is alles voll? Hammer soweit? Ja, Freunde, dann kommt Folgendes. Was ist denn los? Ich sag, ja, ich sag, Herr Siegel, ich komm doch zu nix so. Ich komm doch zu nix so. Herr Siegel, vergelt's Gott, Alter. Ab in den Chat, habe dritt Herr Siegel. Leute, Dankeschön. So, ich mach jetzt da meinen Wolf Geldanhofer wieder Farmmanager einstellen. So, Wolfi, du bist Farmmanager. Der Rudelrocker, Farmmanager. Und dann machen wir noch einen Lexi, weil er fast so heißt wie ich. Farmmanager is, pro Team werden zwei Leute Farmmanager, weil sonst eskaliert's ein wenig, dann bist du Brain AFK, du hast dir den falschen Namen gegeben, dir geb ich keine Adminrechte nicht. Und Schlaubi, du hast noch keinen Hof. Schlaubi, du musst noch irgendeinen Hof. Alles, was der Schlaubi tut, ist sich in Szene setzen. So, weil da gehörst du mal ein wenig frisiert. Warte mal. Braver Bub. Braver Bub. Geh einmal zum Bader und dann kommst du wieder. So, und jetzt tritt am Hof bei, sonst kick ich dich vom Server. So. Ja, keine Ahnung, dann können wir anfangen. So, ich hab mir jetzt Folgendes gedacht. Ich mein, ich bin der Einzige, der ein Feld kaufen kann. Heut, ich hab schon ein bissel mehr Plan, ja. Ich muss einmal dazu sagen, ja, ich hab mich ein bissel befasst damit, so ist es nicht. Also ich weiß zumindest, wie man Bulldog kauft, was man so ungefähr, was man für was braucht. Ich hab da drin auch schon ein wenig umeinander gewerkt und hab's dann zurückgesetzt, wie man das da vielleicht sagt. Und da ist halt noch ein bissel was übrig. Zum Beispiel ein bissel, wart, ich zeig's euch. Geh halt jetzt halt auf Zeiten. So, Moment, da hinten im Eck. Ein bissel einen verfaulten Wurz hab ich stehen lassen. Den hab ich stehen lassen. Unser Plan ist, so, gehen wir jetzt einmal da, was die denn da, was, mir laufen die ganze Zeit Leute nach, das ist, Kinder, so geht das nicht. Kinder, so geht das nicht. Kinder, so geht's nicht. Kinder, so geht das nicht. Kinder, this is not how it works. Ja? Ihr sollt gehen und scheiß Bulldog kaufen und irgendwas tun. Fangt so Arbeiten an! Ihr wollt es! Ihr wollt es so! TomTom! TomTom, du bist mein persönliches Navigationsgerät. Bleib stehen. So, ich kauf dir jetzt einen Bulldog und du fährst ihn daher. Haben wir das verstanden? Wir kehren eine Not zu mir. TomTom! TomTom und Lippe! Wo seid ihr? Lippe! Lippe ist bei, da, Lippe ist da. Der Lex TV, du gehst jetzt zu mir, schleich dich! Mit deinen komischen Lederjacken, schau dir die Lederjacken an. Ja, ich hab, glaub ich, dieselbe an. Ist egal. So, Herr TomTom. Wir kaufen uns jetzt, was brauchen wir überhaupt alles? Mindestens zwei Bulldog und nur einen Mähdrescher. Okay? Fangen wir an. Ich weiß. Jetzt fangt, glaub ich, der Chat, weißt, der Chat fangt jetzt, glaub ich, wieder zum Eskalieren an. Wir müssen mal ein wenig Geld sparen. Wir haben ja 1,5 Millionen Euro und die Scheiße kostet ziemlich viel. Vor allem, wenn ich für drei Leute oder für zwei, drei Leute das ganze Glump kaufen muss. So, wie falscher Name, du hast selber Lederjacken. Ja, das weiß ich. So, grüß euch, servus, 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 Beitritt, servus, du hast selber Lederjacken. Kinder, ich weiß nicht, was ihr tut, aber wer jetzt noch lang, außer der TomTom und der Lippe, lang vor meiner Kamera umeinander läuft, fliegt einer nach dem anderen aus dem Server raus. Ich weiß nicht, ob das angekommen ist, aber ja, wir werden sehen. So, kauft euch gefälligst einen Bulldog und fahrt umeinander. Wir fangen mal an mit einem kleinen Bulldog. Ja, wir müssen mal Geld sparen. Herr, der Guy Geier, der Guy Geier, so. Prost, vergelt's Gott für den Drilling, Alter. So, wir kaufen uns jetzt erst einmal ein Feld. Das ist einmal das Erste. X Feld, ich mag das 20er Feld. Einfach, weil ich's haben will. Da ist ein wenig Wies, da kann man ein wenig ein Häusl bauen und fertig. So, leer kaufen, jawohl. Gekauft. Freunde der Sonne. So, und ich kauf jetzt Bulldog und ihr Zigeuner fahrt die Vierer. Ist das klar? Haben wir das verstanden? Wo haben sie alle die, wo haben sie? Da ist der TomTom. Was tut der andere? Der sauft doch. Der sauft doch schon wieder. Wo bist denn? Wer ist denn gleich wieder in meinem Team? Ich seh's nicht. Der Lippe! Lippe! Wo? Da hinten ist er. Sauft doch schon wieder. So, Bulldog werden gekauft. Ist, Herr Geilweffe, hast einen schönen Truppen beieinander. Haufen billig angezogen und schlecht frisierte Handtaschen. Passt auf, geht's. Das ist genau so, dass sie in echt ausschauen. Die taten alle genau so ausschauen. Weißt, jeder so dünne Ärmel, aber freilich, Hauptsache Bulldog gefahren wird. Das ist gut. So, ich tu euch die Qualen nicht an, dass wir uns den Fiat kaufen. Obwohl ich schon kurz davor bin. Ich mein, das drum hat 100 Fuchs. Ich kann nicht richtig schmatzen. Das Ding hat 150 PS und kostet bloß 60.000. Aber es geht ja bloß 25. Da wir natürlich nicht ewig Zeit haben, ich sag's euch, wie es ist. Der Fiat, na, was ist, nein, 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 ein 500er oder ein 300er? Weil der kostet schon 111. Dann bin ich schon wieder gewillt, dass ich einen 700er kauf, der kostet 180. Aber für 110 PS, das ist aber ein Witz. Da braucht man schon ein wenig mehr. Der Fiat hat mit Abstand am meisten. Was soll ich jetzt da sagen? Ich sag's euch aber, wie es ist. Wir kaufen uns den Fendt, den Fendt 500. So. Und zwar, mir brauchen oamol oan mit normale Reifen, also mit normale dicke Reifen, und mir brauchen oamol oan mit dünne Reifen, damit man später durch das Feld durchfahren kann und irgendwas anstellen kann. Wir werden sehen. Was übrigens den Fendt auch noch wunderbar von dem kleinen Fiat unterscheidet, ist, dass er einen Frontlader hat. Soweit ich das jetzt noch in Ding. Ja, hat er, Frontlader. Weil, kannst du hier vorne Gabel aufstecken und dann fährst du dem anderen sauber in den Arsch rein. Hab ich mir selber übrigens schon das Leben gerettet, weil der Bulldog nämlich umkippt ist, wie ich den Berg runtergefahren bin. Dann bin ich mit dem anderen Bulldog gekommen und hab ich mit der Gabel aufgeklappt und umkippt und ich war voll stolz auf mich, oder? Ja, der Computerdepp hat einen Bulldog aufgerichtet. Like a boss, Alter. Like a boss! Der will mich gar nicht lange mehr einen Bulldog fahren! So. Trelleborg, Nokia hin. Nein, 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 nix. Reifenvariante, Breitreifen. Magst Breitreifen? Mögen mer Breitreifen. Mögen mer die. Bauen mer die auf. Die bauen mer auf. Hey, kostet nix. Kostet 2000, drauf geschissen. Und dann Pflegebereifung braucht man nicht. Was ist das da? Zu was? Kann mich bitte jemand aufklären, für was braucht man Hälfte, Hälfte? Ja, hier normale Reifen und rechts dran nur so ein Pflegereifen. Weiß ich auch nicht, das ist ein einziger Pflegefall. Einziger Pflegefall. Zwillingsbereifung, zu krass, zu krass. Nein, das ist zu viel. Standard, Breitreifen, nehmen. Gekauft. Jawohl. So. Wo sin sie jetzt alle? Jetzt sind auf einmal alle fort. Tom, Tom, du gehst mit mir mit. Los geht's. Der Berndl-Hans, um Gottes Willen, das kann ja alles gerade im Chaos enden. Das wird auch im Chaos enden, aber ich versuch's so gut zu machen, wie es geht. So, bis jetzt sind wir noch gut dabei. So, dann porten wir uns da auf der Karten. Weil die Zigeuner alle im Shop umeinander. Schau so, die Zigeuner alle im Shop umeinander. Da hat der Erste hat schon einen Bulldog. Wir fahren da mit dem Bulldog umeinander! Wo ist denn unser Bulldog? Lippe! Du brauchst einen Anhänger und Scheißenklump. So, das Erste, was wir mir deren, ist da durchpflügen. Das regelt der Lippe. Hat er das verstanden? Ich glaub, das werden wir sehen. Keine Ahnung. Wie viel PS hat der Fendt? Wie viel PS hat denn der Fendt? Den hab ich schon wieder vergessen. Ja, kann ich nichts dafür, wenn ich um 10 in der Früh schon die vierte halbe Fotzen hab. 165, das war überhaupt nicht. Das ist der 700er. Ja, das ist 700er. Der 700er, den haben wir gar nicht. 115 PS. Ich sag dir was, da deren wir jetzt einen Pflug an. Da deren wir einen Pflug an. Einen Pflug! Und welchen deren wir da an? Eben für 300 PS, den werden wir nicht an da können. Aber für 150, der geht schon. Ja, mit 2,5 Meter, du, wir fangen mal klar an, umso schöner ist, wenn wir uns die fetten Bulldogs kaufen. Verstehst? Und die fetten Bulldogs. Wir brauchen die fetten! Die fetten! So. Universal pflügbar. Streifenkörperpflügscher. Was? Ich mag keinen scheiß Streifenpflüger. Streifenpflüger an mein Arsch vielleicht. Hier, kaufen. So. Wo haben wir? Lippe! Ist es der Lippe einfach mit? Oh, der Lippe! Der Lippe kummt mit! Lippe, wart, du kriegst eine Gabe von unni! Lippe, wart, du kriegst eine Gabe! Wart halt! Wart halt, du kriegst eine Gabe von unni! Die kannst brauchen! Was ist denn, was, die anderen kaufen schon wieder fett ein. Haben wir kein Geld mehr, bevor sie überhaupt anfangen. Lippe! Wo fährst du denn hin? Du saufst doch! Herr Lippe, fahr wieder hier. Dere Birger, komm von der Hocken, brauchst du nur mit der Betonmischer fahren. Da kenn ich mich besser aus mit dem Bulldog! Herr Kreuzbot, vergelt's Gott für den Euro. Schau ich aus, als tät ich mich auskennen mit dem Bulldog, ich weiß nicht. Lippe! Kruzifix! Der Bierautomat ist leer! Fahr zurück jetzt und hol deine Gabe an! So, jetzt pass auf, jetzt kriegst du noch hier Frontlader, Dingsbum, Frontlader. Frontlader, da kauft man den billigsten, der da ist, weil's eh wurscht ist. Ah, ja, der billigste gelangt. An den Fendt, an den, was haben wir, einen kleinen Fendt, da bauen wir einen John Deere an. Einen John Deere bauen wir an. John Deere, 5400. So, hier, kaufen! Kaufen! Lucke, ohne damit. Nein, Lippe, nicht Lucke, Entschuldigung. Lippe, du sollst nicht so viel hupen. Was tut denn eigentlich jeder? Ich frag mich, das ist ein Mähdrescher, ich dresch's Mäh. Ich hab dir da irgendwo einen Frontlader hingestellt. Warte, Gabe kriegst du auch noch. Momental, momental. Kompaktlader, Gabe, hier, Gabe, was ist das da gleich wieder? Ich muss schauen. Kinder, ich muss schauen. Ich muss schauen. Moment. Ist mir schon wieder alles ein wenig zudelig. Ein wenig zudelig. Hopp, Hochkippschaufel. Geschissen auf Schaufel. Der andere kriegt eine Schaufel. Palettengabe. Braucht man auch nicht. Was ist das da? Was ist denn das alles für ein Kas? Wo ist denn das, was ich letztes gekauft hab? Ich weiß nicht mehr. Hat was von Kindergarten mit besoffenen Kindern. Das wird super. Das wird super, Alter. Wolltest du das nicht schon immer mal machen? Ich bin mir nicht ganz sicher, ist es das Richtige? Radlader, Frontlader? Sind das die richtigen Dinge, die wo ich da vorne an den, natürlich ist er kompatibel. Dann nehmen wir das da. Das muss schon gehen. Muss schon gehen, das kauf ich ihm. Du, das kauf ich ihm. Da, schau her. So, jetzt schau, dass du schleichst. Wo ist er denn? Lippe. Lippe, du. Lippe, du. Da, jetzt passt, jetzt schau her. Da, nimm's. Ohne mit dem drum. Wieso hat das keine Gabe nicht? Nimm mal. Hey, hallo. Schau nicht so. Zeit ist Geld, Lippe. Zeit ist Geld. Abflug. Feld pflügen. Das ist das geilste Spiel ever, ich schwör's dir. Es ist das geilste Spiel ever. Was ist denn, du saufst doch, du dein Scheißkasten da weg, Alter. Wer ist denn das? TomTom. TomTom, du kriegst jetzt einen Bulldog. Magst du, TomTom? Falsch Teil, die han beim Frontlader drin. Oh, hab ich ihm falsch drum gekauft. Oh shit. Hab ich mich vertan. Mein Fehler. Verzeihung, Verzeihung. Hab mich vertan. Hab mich vertan. Nehmen wir Ballenspieß, Palettengabi. Was pressen wir später? Ballen. Ja, Ballen. Nehmen wir Ballen. Ja, vielleicht sauft der Chef auch schon Vormittag. Ohne mit dem drum. So, was kann man mit dem da tun? Ja, der steht halt jetzt da rum. Kann mir das jemand wegfahren? Nico, bist so nett. Bist so gut, bist so gut und fährst einmal das Teil da ins Eck hinten, damit's keiner sieht. Nix passiert, ich weiß nicht. So, der Lippe geht pflügen. TomTom, magst du einen Mähdrescher oder magst du einen Bulldog? Ich kauf erst einen Bulldog. So. Kauft man denselben Bulldog nochmal. Ja? Ein 500er. Ein Sau 500er. Haben wir vorher einen 500er gekauft? Ich weiß nicht mehr. Ich sag das, wie es ist. Ich sag das, wie es ist. Ich weiß nicht mehr, ob man vorher gekauft, ich weiß nicht. Spießi! Ein wenig überfordert, oder? PS, bin der Einzige, bei den's laggt. Nix überfordert. Schau, erstens war ich überfordert. Spießi, vergelt's Gott für den Zwickel 75. So, Reifenvariante. Du kriegst die Pflege. Ja, ich kann ich leider nicht lesen. Wer es auch immer gerade war, herzlichen Dank. So, du kriegst die Pflegebereifung. Kaufen. Jawohl. So, saubere Saimaschine hinten ohne. Nein, nicht zweimal gekauft. Hab ich nicht zweimal gekauft? Oh. Wenn ich zweimal gekauft hab. Martin, vergelt's Gott. Ich versteh die Leute nicht, die nach der Arbeit auf dem Bauernhof zum Entspannen Landi zocken. Da haben wir doch eh schon geredet. So, hey, setz dich du mal in deinen 500er ein. In den 500er, wie kann man das Ding verkaufen? Ist ja gut, Leute, ich kann nichts lesen jetzt. Ja, TomTom! Dein Name sagt, du kannst besser fahren. So, wie kann man die Scheiße da verkaufen? Wieso kann ich den da verkaufen? Ich möcht doch sein, ist ja wurscht. Birger, Birger, warst schon mal in Julbach oder so und ich kann nicht allein mitspielen. Die Frage muss ich leider verneinen, weil sonst ziehen mir die anderen Leute die Haut ab. Aber vergelt's Gott, Alter. So, ich weiß nicht, was mit dir nicht stimmt, aber du bist, ich weiß es auch nicht. So. Nico, das war ein good job. Weißt, der Wille zählt. Der Wille, ja, schau, ich kehr's zusammen. Kehr's weg. Jawohl, weg mit dem Schund. Hinfort. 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 So, der TomTom braucht noch eine Saimaschine. Kinder, da ist so schön. Weißt du, im Kaufmenü ist so schön ruhig. Da fährt keiner in der Weltgeschichte umeinander. Das ist alles, was man hört, ich. So, eine Sämaschine, Kinder. Sämaschine. Eine Sämaschine! Hans Mampf, vergelt's Gott. Alter, ist das geil. Hashtag Bulldog, Dog, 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 Dog. Brauchen wir eine Sämaschine. Weißt du, der andere ist mit dem Pflügen schon fast fertig. Bei mir eine Sämaschine. Und wir werden genau die aus dem Tutorial kaufen, weil das das Einzige ist, was ich kenn. Dafür brauchen wir 110 PS. Das ist genau richtig. Aber TomTom, noch nicht davonfahren, du kriegst nämlich noch was. Du kriegst auch einen Frontlader vorn auf. Oder einen Rasenmäher. Bauen wir einen Rasenmäher vorn auf. Das ist gut. Das ist gut. Ah, mit der Reiter fange ich gar nicht an, mir wird alles gekauft. Da wird alles gekauft, wenn wir es nicht mehr brauchen, verkauft man. So, bis jetzt brauchen wir alles durchgehen. So, hier, Saimaschine, an damit. Du brauchst ja quasi nur Sachen zum Aussahen. So, Big Bags. Mir saien einen Wurz. Einen sauberen Wurz. Saatgut Big Bag. Herr Geibefe, ja Leute, er kann nichts lesen. Das kommt davon, wenn man in der ersten Stunde statt Bier ein Bärwurz. In der ersten Stunde in der zweiten Klasse. Saatgut Big Bag. Wie viel kriegen wir wieder rein? Ich glaub, 2000 Liter gingen in dieses Mähdings rein, die sind 1000, dann kaufen wir doch einmal zwei, da die Vorschlag. Ja, hier, TomTom, auffüllen. Auffüllen. Ja, da kannst gleich so stehen bleiben. Drückst auf R, eine mit dem Schund, ich kontrolliere das. Der Chef kontrolliert, schaut ein bisschen aus wie Kaffee, aber das nehmen wir nicht so genau. Da, hier, hast du drin, da hinten ist noch ein Big Bag. Links von dir. Ja, da musst du ein wenig lenken. Herr Thomas, Birger, hol dir ein Jaunfassel und fahr zu die, ich arbeite dran. So, und dann brauchen wir natürlich noch einen Mähdrescher. Mähdrescher. Das ist ein Mäh... Achso, du hast eingefüllt. So, du kriegst einen Frontlader. Obacht. Obacht, den kriegst du, den haben wir vorher schon gelernt. Moment. So, hier Frontlader, den grünen. Jawohl. So, zurück. Dann kriegst du gleich noch eine Gabi auf. Weißt du was, du kriegst die andere Gabi, du kriegst die Palettengabi. Ja? Weißt, da kriegst du die Palettengabi. Nein, das ist die falsche. So, hier kaufen, ja. Okay. Eine ins Viech. So, wo ist denn der Herr TomTom? Alter, da mein ich, wirst du umdrehen müssen. Das wird ja so nicht laufen. Nico, was stimmt denn eigentlich bei dir? Wolfi, hey, Brain AFK, könnt ihr in den Mähdrescher rein? Ja, ihr müsst euch das, für das hab ich euch diese Discord-Channel übrigens gegeben. Ja? Ihr kennt's gern im Discord schreiben, hey, ich bin der in-game. Deswegen hab ich eich gesagt, ihr sollt's eich genauso nennen wie im Discord. Dann ziehen eich die in den Discord-Kanal, okay? Dann kennt's ihr miteinander schmatzen, dann müsst's net über den Chat das Ganze machen. Ich kann nämlich auf den Chat aa net aufpassen. So, ja, was brauchen wir noch? Früher oder später brauchen wir einen Mähdrescher. Ja, den werd ich jetzt einmal heimfahren. Ja, den werd ich jetzt einmal heimfahren. Beim Mähdrescher bin ich noch net ganz so weit gewesen. Ja, ich hab mir den gekauft, jetzt pass auf. Und zwar den da. Ja, den für 105.000 hab ich mir gedacht, 180 PS, 4500 Liter, Tipptopp-Teil. Tipptopp-Teil. Der andere für 100.000, der kostet 5.000 weniger. Das ist der New Holland. Was auch immer das ist, der Rostelmäsch. Nennen wir einfach Rostosch, keine Ahnung. 180, 160 PS. Der geht 25, der geht 20. 4500, der kriegt mehr rein. Ich weiß aa net, weißt? Ich weiß aa net. Ich weiß aa net. Was sagt's ihr? Das Erste, was ich lese, New Holland oder den Rostelosch? Der 500er Fendt kannst auf 500 PS aufmachen. Was? In echt oder da drin? Da kann ich doch net da drin, da kann ich doch net Bulldog aufmachen. Also ich weiß, was, glaub ich, mit aufmachen gemeint ist. Aufmotzen halt. Ja, ich weiß es net. Ich weiß es net. Den Rostelosch oder den New Holland? Ah, New Holland, schreibt Andrea. Dann nehmen wir den New Holland. Der ist schön gelb. Oje, ich bin Pro-Gamer. Hashtag Zero Deaths. Ja, endlich hab ich ein Spiel gefunden, in dem ich nicht sterben kann. So, der wird gekauft. So, was ich jetzt da noch nicht so hundertprozentig verstanden hab, was an das Ding für ein Mähwerk am besten onigeht. Ich hab mit dem weißen, ich hab dann das fetteste Mähwerk gehabt, was da war. Ich zeig's euch gleich. Nein, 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 nicht zweimal kaufen. So, zurück. So, ich muss jetzt da einmal zurück ausfahren und schauen. Wer hat denn das da stehen lassen? Nico. Na, der andere. TomTom! TomTom! Du hast die Gabel vergessen. Du hast die. Ach, ich hab da keinen Frontlader nicht aufgebaut. Mein, oh mein, da muss ich wieder zurückfahren. Ja, ist ja wurscht. Das können wir alles noch erledigen. So, was ich noch nicht so ganz gecheckt hab, ist, wie das mit dem Mähwerk funktioniert. Okay? So, jetzt pass auf. Da gehen wir da her. Hier, brrrt, Schneidwerke. Und dann steht da irgendwo irgendwas, wie viel PS das braucht oder mit was hängt denn das zusammen? Ich hab halt, was hab ich für eins gekauft? Ich glaub, das da für 90.000, das 14 Meter breit ist. Und dann bin ich irgendwo im Feld umeinander geguckt. Und irgendwie funktioniert hat's nicht. Da steht gar nichts dabei, wie viel PS das es braucht oder sonst irgendwas, aber das ist gelb. Aber das ist das kleine Gelbe. Ich weiß auch nicht, ich kenn mich nicht aus. Herr Pausch, vergelt's Gott. Servus und grüß dei, Bürger, i feier dei und den Hashtag Landwirtschaftssimulator, Hashtag Bulldog. Herr Pausch, es ist mir eine Ehre und ich feier euch. Herzlichen Dank. Leute, erst einmal an knapp 1700 Leute, die zuschauen. Herzlichen Dank. Es ist lustiger, als ich dachte. So, ich kauf jetzt einfach den Vari-Feed da für 81.000, weil's mir wurscht ist. Zur Not können wir wieder verkaufen. Geht das Ding da ohne? Das New Holland, das zwei ist. Das New Holland, das zwei ist. Ich weiß nicht, das kleine, alle schreiben das kleine, das kleine, das kleine. Gut, dann, an was seh ich denn das? Ja? Da steht ja nichts dabei, da steht bloß 12,5 Meter und 10 km/h geht das Ding. Ich mein, das wird mir scheißegal, ob der dann bloß 10 geht, aber da steht nichts dabei, wie viel PS oder sonst was, dass der braucht. Anhand von was seh ich das? Puzzle TX32. Ja, warte mal, warte mal, warte mal. Da müssen wir jetzt, nein, nicht Rübentechnik. Moment, da muss ich nochmal zurück ausschauen. Mähdrescher, ah, okay. Ich muss mir die Namen merken, oder was? Ich bin mir auch nicht ganz sicher. Jetzt merk auf. Schneidwerk, New Holland. Rechts unten schreiben. Ein Schneidwerk wird von Dreschern benötigt. Das ist der Mähdrescher! Drisch, das ist so Mäh. Ja gut, da müssen wir den kaufen. Ich check aber immer noch nicht, warum. Das Große, schreibt das Große, das Große, logisch Dinger. Ja, logisch Dinger. Ach, das Puzzlezeichen. Weißt, da hätten sie mir das Ding gleich mit dazu verkaufen können. Aber wo ist da der Kundenservice? Spei. Ich bin ein Rasensprenger. Ja, ich bin auch gerne Rasensprenger. Wieso verkaufen sie mir nicht? Wenn de draufklickst rechts und steht der Name vom Drescher, do steht en Firwus Kind. Ich glaube, so, Herr Ausgeber-Flip, vergelt's Gott. Das hätte nicht einen Fünfer kosten müssen, aber herzlichen Dank dir. Wenn ich Rechtsklick drauf mache, jetzt warte mal. Mähdrescher, Rechtsklick. Wenn ich Rechtsklick drauf mache, passiert gar nichts. Aber ich hab's jetzt schon verstanden. Da ist ein Puzzle unten und dann steht, ah, da steht jetzt TX2 Header oder der Corn Champion. Jetzt schauen wir da mal, das hab ich zum Beispiel nicht gewusst. Haben wir halt, also, da müsste es jetzt wahrscheinlich da ein Schneidwerk geben, das Corn Champion heißt. Oder irgendwie so. Na? Oder vielleicht ist es ein anderes Teil, wo man da nicht. Ich weiß es doch auch nicht. Aber wir haben auf alle Fälle jetzt das Kleine gekauft. Haben wir das Kleine schon gekauft? Nein, haben wir noch nicht gekauft. Haben wir das Kleine nicht gekauft. So, jetzt gehen wir alle einmal eine Runde runter. Chillen wir mal ein Hausig. Kaufen wir das Kleine. Ja, okay. Was ist denn los mit dir? Albert, vergeht's gut. Für dei Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Vollbier-Squad. Oh, da hat sich jemand en Bulldog gekauft. Ich hab's gedacht, oh, da kommt der Haus. Ja, wie soll ich den da einlenken, Kinder? Was? Ab in den Chat, hab ich dritt, Albert! Und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft, Alter. So. Da holen wir jetzt ein wenig aus, da fahren wir jetzt zurück aus und dann kommen wir da schon sauber ohne. So, hier. Ja, da noch nicht ganz. So, das ist nämlich ein serious Spiel. Da darf man keine Witze machen. Verstehst du mich? So, ohne kennt, jetzt fahren wir mal heim. Ja? Jetzt fahren wir mal heim. Los geht's. Jetzt fahren wir erst einmal heim zu. Schlaubi, schleich dich! Erst einmal anhupen, sauber. Tut, tut, Motherfucker! So. Chill. Das Ding geht bloß 25. Ist grad einmal 4 Meter breit oder 4,5 Meter. Ist wurscht. Ist wurscht. Noch braucht man nicht. Ne? So. Ah, Schlaubi! Bitch! Zusammengefahren gehörst! Herr Pausch, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat, hab ich dritt, Herr Pausch! Der Vollbier-Squad wird heute schon wieder ziemlich groß, hab ich gesehen. So, Herr Schlaubi, ich hab schon gesehen, ich muss die mit dem Gabi-Dings muss ich die holen. Hab ich schon gesehen. Alter, wo ist der TomTom? Herr Rebi, der TomTom ist AFK, darf ich rein, lul. Beste, du warst schon mal in Simbach. Ja, natürlich, mein Dreiviertel der Freundeskreis kommt aus Simbach. So, was ist mit dem TomTom? TomTom. Jetzt müssen wir da erst einmal aussteigen. Wo ist denn der TomTom? TomTom? Sieht man das irgendwo? TomTom, du saufst doch. Schau mal, wo der TomTom! Da gehst her! TomTom, du musst du her, du musst dir das Ding noch holen! TomTom! TomTom! Nein! Fahr nicht! TomTom! Er hat mich gehört! Wieso kann ich als Mensch nicht hupen? Das wär geil, so. TomTom! Du kriegst noch einen Frontlader! Oder hast du einen Frontlader? Ich weiß nicht. Da, das Ding gehört dir! Da! Was? Eskofle, Birger, Beispiel. Dein Drescher heißt New Holland TX, rechts von einem, ja, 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 das hab ich schon verstanden. Das hab ich schon verstanden. Aber, ja, da gibt's eigentlich keine Frage. Herzlichen Dank, das hab ich schon verstanden. Was soll das? TomTom, saufst du? Ja, du hast doch keinen Frontlader. Ich weiß doch auch nicht. Also jetzt pass auf. Hier konfigurieren. Ah, Frontladeranbau. Ah, mein Fehler. TomTom, Verzeihung. Ja? War ich schuld. Ja? 1500, die investier ich. Die investier ich. Okay? Alles klar. Schau, dass du schleichst. So. Wart, er ist fleißig am Pflügen. Jetzt schauen wir mal, was der andere so treibt. Schau hier. Er ist fleißig am, ich will von der Wiese runterfahren. Na, die müssen wir nämlich auch noch machen. Da brauchen wir nämlich das Gras. Und das werden wir zu Ballen pressen. Und den Wurz, den werden wir auch sauber zu Ballen pressen. So schaut's nämlich aus. So, jetzt parken wir da erst einmal. Gehen wir raus. So. Wo ist der TomTom? Wir müssen den anderen holen. Du, warte mal, da muss ich einen TomTom. Das ist zu viel Chaos. TomTom, kannst du mal da vire fahren? TomTom, ich brauch dich da vorn. TomTom, we need you. Der Schlaubi braucht dich. Alter, da kommt doch der Stau schon. Da fangen sie, schau dir mal den Lastfahrer an. Schau dir mal die lästige Fotzen von dem Typen an. Weißt du, da war ich auch lästig, Schlaubi, wenn du da den ganzen Tag auf der Straße umeinander kugelst. Was soll denn der gute Mann sagen? Kann wahrscheinlich kein Wort Deutsch, aber ich verstehe. Applaus für den Schlaubi. Good job, Digga. Brudi, Habibi, küss dein Auge. So, da ist ein Vogel. Vogel! Hab vergessen, dass wir nicht schießen können. So, jetzt ist die Frage, was wir eigentlich noch so alles brauchen. Wir haben ja noch 720.000. Wir haben ja einen Pflug. Der Lippe, fleißiger Mann, pflügt da sauber. Das werden wir mal kontrollieren. Oh, da kommt der TomTom. Du, meine, kannst gleich hinten neu eiseien, wenn du mich fragst. Ah, ich geh mal davon aus, ihr seid so alle Landwirtschaftsprofis, da kannst du jetzt gleich mit zum Seien fahren hinter mir. Das Geile ist, weißt, wie soll ich sagen, cool ist, wenn man Landwirtschaftssimulator spielt und streamt. Aber noch viel cooler ist, Hans Mampf, dann wirst einen Grupper auch noch brauchen, oder? Den hab ich letztes Mal nicht gebraucht. Ich komm gleich drauf, Hans Mampf, vergelt's Gott. Aber noch cooler als en Landwirtschaftssimulator spuin und streamen is, sich einfach eine Horde Arbeiter zu mieten, die für die spuin und das streamen. Ja, fort zu jetzt! Wird da schon wieder kreuz und quer umeinander gepflügt, oder wie sag ich das? Lippe. Aber das is aber net sauber gemacht. Aber das is aber, hier. Ich sag's euch. Net ich zahl euch euer Geld, sondern das Feld. Ja, geil, der TomTom war doch selber auf der Keramik und hat ein paar Bäume. Ja, er macht das schon. Schön, schön. Also, wir haben jetzt nicht gegruppert, wir haben nur gepflügt und er kann da direkt eisein. Da schau ich mal, wie's da ausschaut. Gedüngt 14 Prozent, da müssen wir noch düngen. Da werd mir jetzt noch en Bulldog kaufen mit der Düngermaschine, da fahren wir sauber um. Unkraut null. Perfekt. Er tut da umeinander pflügen, währenddessen kaufen wir mir weiter ein. Ja, das is alles, was ich kann. Sachen einkaufen. Gscheit daherschmatzen, Sachen einkaufen. Passt. Mehr muss man nicht kennen im Leben. Herr Siegel! Bei Motorausführung kannst du jeden Bulldog. Stimmt, stimmt, hab ich nicht dran gedacht. Das hab ich aber auch schon mal gesehen. Der Schlaubi schon wieder. Ich bin mir nicht so ganz sicher, was er da übertreibt. Ich glaub, er fährt mit seinem Bulldog aber gern im Kreis und behindert polnische LKW-Fahrer. Ja, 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 ich hab schon gesehen, was dein Plan war. Was ist das da? Das ist eine Ballenpressmaschine, wenn ich mich nicht alles täuscht. Was braucht man mir? So, der Herr Birger von Welt. Der Herr Birger von Welt kauft sich jetzt natürlich erst einmal den fetten Fendt. Nein, natürlich nicht. Ja, völlige Gleichberechtigung, ich kauf mir einen 500er. 500er muss überall hinglangen. Her mit dem Schund, aber hier Standardbereifung, oder warte mal, beim Düngen, muss ich beim Düngen, wie ist das beim Düngen? Bei Düngen fahr ich ja auch drüber, wenn Herr Dampfexpress den Samen tief in die Furche streuen. Aber erst ordentlich pflügen. Erst ordentlich abgepflügt muss werden. Ha? So. Herr Riederer, mehr Disziplin. Leit, danke, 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 danke. Erstmal Special Greets an nochmal 1700 Zuschauer, da schalten ja auch immer einige weg und einige zu. Ich bin der planlose Birger, wir spielen Landwirtschaftssimulator 2019 und es ist ein Riesengaudi. Ich sag's euch, wie's ist. Ich hab Spaß ohne Ende. Ich kauf mir genau denselben. Brauch aber auch die, ich bin mir nicht sicher, Breitreifen, Standard. Gut, dann haben wir Standardreifen, Breitreifen und die Pflegereifen. Das muss glangen. Aber man denkt ja, Leute, ich mach jetzt mal was, verzeihen, ich muss laut nachdenken, weil sonst komm ich nicht. Du brachst nur an Anhänger zum Zeig wegfahrn und verkaffa. Und a Feldspritzen. Genau, da hast du vollkommen recht. Herr Pausch, vergelt's Gott. Das mit dem Anhänger, das kommt noch und die Feldspritzen, die möcht ich jetzt grad kaufen. Jetzt pass auf, Feldspritzen, das ist zum Düngen, oder? Da bin ich schon richtig, ich bin mir nicht ganz sicher. Wir können ja auch düngen, wenn der Warz schon am Wachsen ist. Wenn wir mit den normalen Reifen durch den Warz durchfahren, dann geht das Feld kaputt. Das wollen wir natürlich nicht. Darum nehmen wir uns auch die Pflegebereifung. Wir nehmen uns natürlich auch einen Frontlader. Wir nehmen nicht die komischen Nokia-Reifen. Ich weiß auch nicht, was das kommunal, leck mich doch am Arsch, Breitreifen, Pflegebereifung, Favorit, sonst irgendwas, mir Arsch lecken. Egal. Her mit dem Bulldog. Erst einmal einsitzen. So. Ich weiß nicht, wem das New Holland Teil da gehört, aber da steht noch so ein Ding umeinander. Dann. Frontlader. Das ist einmal das Erste, was wir onibauen. Bauen wir mal einen Frontlader oni. So, hier den anderen, wo wir bei dem anderen auch haben. Hier kaufen. Ja, okay. Zurück und dazu nehmen wir die Ballenpress, weil wir werden definitiv. Aber eine Schaufel haben wir noch nicht. Eine Schaufel haben wir noch gar nicht. Eine Schaufel haben wir noch gar nicht. Gibt's die auch in anderen Farben? Boah, die gibt's sogar in fucking Gackerlgelb. Ich krieg en Vogel. Aber wir nehmen es doch lieber in Pink. So, kaufen. Nein. Entschuldigung. Entschuldigung. Ich hab kurz vergessen, dass das ein Spiel ist und nicht meine Arbeit. Beziehungsweise ich hab vergessen, dass das nicht meine Arbeit ist, sondern ein Spiel. Darum nehmen wir die natürlich in, was nehmen wir denn? Hier, schwarz ist schön. Ja? Hier ein schönes Anthrazit. Oh, ist schön edel. Das ist schön edel. Das ist wunderbar. Das machen wir so. So, du hast jetzt einmal die Schaufel her, dann montieren wir das einmal da oni. Hier, hier, zurück, nein, falsche Richtung. So, hier zurück. Ja, ja, ja. Wer ist das? Herr Feuerwehr! Du brauchst einen Johnny, Meister. Ja, der Johnny. Der Johnny ist total überbewertet. Johnny ist hier total überbewertet und Johnny braucht kein Mensch. So, oni mit dem Drum. Jawohl. So, ein wenig einlenken, ein bisschen zurück auslenken. Dann fahren wir da einmal oni, die haben wir die Schaufel noch oni. Du hast einmal ein wenig die Schaufel her. Schaufel. So, dann hab ich gelernt, wir können das da vorne eigentlich, wir können auskippen. Weiß das jemand? Zum Dünger brauchst einen Düngerstrahler, gegen Schädling brauchst du Spritzen. Stimmt, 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 stimmt. Wir müssen mal einkaufen. Wer fährt denn da schon wieder umeinander? Der Nico. Wer ist der Nico? Was tust denn du? Hau ab, weil ich dich umwirf! Da gehst her! Da gehst her, du Zigeiner! Da geh her! Ja? Wieso kann ich den nicht lenken? Das ist ein bissel dumm. Aber ich mich selber in Deckung hab. Jetzt wart einmal. Jetzt müssen wir mal, wart einmal. Nico, so nicht, gell, Freundl? So nicht. Jetzt fahren wir da mal sauber unten rein. Und auf Wiedersehen. Best Game ever! Ja, Nico, Schluss mit lustig. Jetzt, mir braucht ma was zum Düngen. Was braucht ma zum Düngen? Ich habe keine Ahnung. Schauen wir. Miststreuer. Man kann ja auch mit Mist wahrscheinlich düngen, aber wir haben ja keinen Mist, weil wir noch keine Kühe haben und gar nichts haben. Braucht man mir, was braucht man da? Rübentechnik, Maispflücker, Anhänger, Überladewagen, Feldhäcksler, Zuckerrohrtechnik, Grupper, Tiefenlockerer. Mit dem Tiefenlockerer kann man, glaub ich, übrigens auch so Gruppern und Dingsen, ich weiß auch nicht. Sind die Felgen gelb, hat der Bauer kein Geld. Also kein John Deere. Ja, die guten alten Weisheiten des Bauerndaseins. Ich brauch Düngetechnik. Düngetechnik, was haben wir da? Was, der ist 24 Meter breit. Alter, da geht einiges. Du, da geht einiges. Düngestreuer werden für die Ertragssteigerung von Feldern benutzt. Du, den kauft man doch. Den kauft man doch. Hier, blablabla, kaufen. So, hier. So, währenddessen hoffe ich, dass der Herr TomTom und der, ich hab seinen Namen schon wieder vergessen. Moment einmal. Der Name ist der Lippe, der Lippe, der da hier sauber am, was die drei Zigeiner da vorn machen, weiß ich nicht. Aber ich glaub, ich muss einer aushelfen mit meiner Schaufel vorn dran. Bin mir nicht sicher. Moment, Kinder, ich komm. Nein, nein, der Schlaubi hat's wieder mal geschafft. Der Schlaubi kippt gern um. Ich bin mir nicht sicher, ist das vielleicht der falsche Bulldog für die? Da sollte man vielleicht einmal genauer schauen. Oh, wir brauchen natürlich noch Düngemittel. Ja? Ja, hier, Dünger, Dünger, Dünger. Da werden wir uns wahrscheinlich so eine Big Box kaufen müssen. Jetzt pass auf. Paletten, Paletten, was ist Paletten? Düngertank. Wird's dann schon sein. Pflanzenschutzmitteltank. Weiß ich nicht, Unkraut, Vernichtungsmittel, kann auf Feldspritze eingesetzt. Ja, die kaufen wir uns noch, die brauchen wir noch nicht. Aber Düngetank. Dann probieren wir's dann einfach mal mit dem. Der kostet auch nicht die Welt. Den stellen wir jetzt einfach mal da hin. Jawohl. So, hier Düngetank. Dann fahren wir mit da daneben hin. Und dann füllen wir das Ding da hinten mal auf. Einen sauberen Kuhn. Oh ja, sauberen Kuhn-Anhänger gekauft. Einen sauberen Kuhn. Oh, der Pumpedüse, 5000, Alter. 5000, da geht's total, da geht's total, Alter. Herr Riederer, düngen wir die. Hey, da bin ich wieder zusammengeschissen. Nur mir kurz, nur mir. Alter, ein Zehner ist zu viel. Herr Riederer, Dankeschön. Düngen wird überbewertet. Gesicht mit Freudentränen, Gesicht mit Freudentränen. Ich hab leider nichts lesen, es tut mir leid, aber ich, danke, Leute, danke, ich kann nicht davon. Jetzt hört's halt auf, was ist los mit euch? Kinder! Oh! Düngerstreuer senken, Düngerstreuer anschalten, Kamera, Gerätewahl. Was? Düngerstreuer anschalten. Bin nicht so hundertprozentig sicher, ob ich da nicht aus Versehen einen flüssigen gekauft hab und einen festen gebraucht hab. Leute, an der Stelle herzlichen Dank. Bitte keine zweistelligen Beträge. Und wenn, dann bitte nicht über den YouTube Superchat, weil sich da die Hälfte YouTube einschiebt. Dankeschön. Ich glaub, ich brauch einen anderen Dünger. Da brauchen wir einen festen. Saatgut, Weizen, Hafer, Schwackefutter, Kalk, Mineraldünger. Mineraldünger! Ja, geht doch. Haben wir uns leicht vertan. Verzeihung, Verzeihung, bin auch kein Pro, spiel zum zweiten Mal. Okay, ist gelogen, zum dritten Mal. Hab mich am Wochenende ein bissel damit befasst, so ist's nicht. Aber nicht viel, ja? Wenn wir wieder rechts hin, was, rechts fahren, links fahren, weiß der Geier, wo wir überall fahren müssen. Ja, dann machen wir hier so. Oh ja, da geht die Abdeckung schon auf, schau hin. Dann drücken wir R, dann geht da hinten das Zeug ein. Ja, das mag ich. Währenddessen hupen wir ein paar Mal. Und da ist er voll. Ist er schon voll? Da können wir noch einen kaufen. Tu mir noch einen her. Tu mir noch einen her, den brauchen wir noch öfter. Den brauchen wir noch öfter. Ja, freilich, der kostet nix. Her mit dem Kasten. Jawohl. Sehr schön. Hier drückst du nochmal R. Auf, auf, komm, hopp, hopp. Da gehen noch bloß 40 Prozent, da können wir auch noch einen kaufen. Da können wir auch noch einen kaufen. Ja, da geht noch einer rein. Geht noch einer rein? Ich sag ja. Du, ich sag, da geht noch einer rein. Kaufst du ein Packel Dünger? Ja, freilich kauf ich noch ein Packel Dünger. So, hier, nein, nicht, hoppala, falsche Tasten, so. Ja, geht, geht. Eine mit dem Schund. Mach voll das Ding. So, passt, ist nicht ganz voll. Ja. Zum Ausschmeißen haben wir's dann doch nicht. Wir haben nur noch 600.000, müssen wir uns ein wenig zusammenreißen, müssen wir uns ein wenig zusammenreißen. Fahren wir mal heim. Und dann düngen wir das Feld. Für nicht mehr und nicht weniger haben wir uns heut getroffen, um das Feld zu düngen. Mach mal den Dünger in die Furche rein. Jawohl, ja. So, unser Pflug steht da irgendwo im Eck umeinander. Das heißt, Na, was, wer hat denn den da stehen lassen? Der is doch net unserer. Na, is ja wurscht. Hau jetzt weg. Der TomTom, der TomTom is hier fett am Start. So, jetzt pass mer auf. Entladen, Abdeckung öffnen, Düngerstreuer senken, Tempomat-Level, Kamerawahl, was weiß ich. Was mer mir jetzt auf alle Fälle einmal deren. Was ich vorher schon fragen wollt, wie man die Schaufel vorn auskippt und aufhebt und so weiter, is ja wurscht. Das wird dann schon jemand wissen. Jetzt bringen wir uns einmal in Position. Ja, kann man den nicht irgendwie ausfahren? Was tut denn der? Der war doch 24 Meter breit, hat's geheißen, oder nicht? Dünger einschalten. Holy shit, der is wirklich breit. Ja, passt schon. Birger, alter Agrarlegastheniker. Dünger brauchst und zwar einen festen. Ja, ja, hallo? Ja, passt schon. Hab ich einen Dünger, einen festen? Wer immer grad schon wieder mit dem Geld geschmissen hat, vergeht's gut. So, Kinder, ich werd da jetzt ein bissel was verstreuen. Macht's eine Augen zu. Das Zeug is hochgradig giftig. Ich hab im Fernsehen gesehen, das ist so was wie Glyphosat. Bin mir nicht sicher. Eingeschalten, Schund und eine ins Feld. So, jetzt fahren wir mal da zurück. So, jetzt warte mal. Ja, das muss, ja, da fahren wir ein bissel schief. Ich seh schon, da fahren wir ein bissel schief. Ich hab nicht gesehen, wie weit das der spritzt. Ha! That's what she said! Ja, um Himmels willen. Wieso is das Fleckerl da jetzt nicht düngt? Da is, ich seh's doch da drin. Das Fleckerl, das nicht düngt is. Seh's ganz genau. So, ausgeschalten, Schund, eingefahren in den Wald. Ja, freilich fahren wir mir in den Wald, da fahren wir mir sauber aus, da fehlt ja nix. Da, als dat die Stauern empfinden irgendwas. Darfst aber aufhören. So, eingeschalten, Schund, los geht's. Rennen, Motherfucker. Warum werden denn da ein paar Stellen nicht düngt? Seht ihr das? Da sind ein paar helle Stellen dort hinten. Seht ihr das? Warum ist das so? Oh, Rundumleuchten braucht man natürlich auch. Die hab ich vergessen. Verzeihung. Verzeihung. Ein bissel einen TomTom angehabt. Ich düng dich, du Bitch! Das beste Spiel ever. Es ist. What the fuck, Alter? Was ist jetzt da kaputt? Warum ist das so? Werd jetzt mal in den Chat rein. Linke Maustaste und dann links, rechts bewegen zum Geben. Ah! Deswegen ist vorher mal kurz gegangen und ich hab nicht gecheckt, warum. Und wenn ich nach oben, nach unten tue, dann geht das Teil nach oben und unten. Um Gottes willen, was ich. Ah! Fahr ich noch mal um. So, jetzt warte mal. Machen wir so. Den tun wir auf. Den tun wir ganz auf, weil's wurscht ist. So, Frontlader kannst mit J, K und N, M bedienen. Herr Nudelsuppe, vergeht's gut. Wie gesagt, das ist so, wenn schon mal gedüngt war und zum Beispiel zusammengefahren wurde und nicht abgeerntet, dann bleibt die Düngestufe halt. Ach so. Hey, Lippe, was los? Lippe, was los? Lippe, gibt's was? Lippe, ein in den Chat. Was möchtest denn? Was brauchst denn? Sag mal, was brauchst. Der TomTom muss noch sein. Ich glaub, wir müssen das Gras abmähen. Lippe, ich hab's genau gesehen, wir müssen das Gras abmähen. Das hilft nix. Jetzt mein ich fast einmal den Pflug und den Frontlader-Schund, den fährst da hinten und ich kauf dir ein sauberes Mähwerk, das holst du da vorne im Shop ab und dann mähen wir mir die Wies. Und dann kaufen wir uns noch eine Ballenpress und einen Wender und einen Schmaderer oder wie er heißt oder was weiß ich und dann haben wir mir Grasballen, dass du sagst, damit können wir Facke futtern. Ich wiederhole mich nur ungern. Best Game ever. So, haben wir schon fertig gedüngt. TomTom, bist jetzt du einmal fertig mit dem Seihen? Ich weiß nicht. Nein, wenn's ist, steigst in den ein, tust du ein wenig seihen. So, was brauchen wir noch? Ich weiß, was wir noch brauchen. Einen Anhänger brauchen wir noch. Einen Anhänger. Weißt du was, einen Anhänger holen wir auch noch gleich. Den holen wir noch gleich. Warum fährt denn das Ding nicht mehr? Fahr jetzt! Ja, gut. So. Wir müssen erst einmal einen Rasenmäher kaufen. So, jetzt kriegst du mal einen Rasenmäher. Wo ist der Rasenmäher? Na, weißt du was? Hol keinen Rasenmäher, hol einen Anhänger. Den braucht man. Weißt du was? Du machst das wie ein Pro, du holst gleich zwei Anhänger. Warum? Weil wir's können. Einfach nur, weil wir's können. Und was kauft man da für einen? Ich kauf aber den HW80. HW80, du, der gelangt. 10.000, 12.000, was, wieso gingen denn da 12.000 rein? Wo ist jetzt da zum Beispiel der Unterschied? Jetzt pass auf. SEK 8000. 8500. In 8500er gingen bloß 10.700 ein und in den 12. Warum? Weil er eine verkackte Abdeckung hat. Wir brauchen eine scheiß Abdeckung. Die Maria Festel schreit: Nein! Warum schreit Maria Festel: Nein! Und dann mähen wir wieder die Wies und dann ist es eine gmaade Wiesn. Richtig erkannt. Kann ich mitspielen? Ich spiel seit dem 11er Landi. Da muss, wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Das erklär ich am Schluss nochmal. Bei den Strautmann kannst die Bordwänd nauftun. Weil, in dritten, was in dritten? Warum? Warum? Was sagt mer, warum? Was kann der, den Dritten, oiminige Dritten kauft den Ersten? Was soll denn das? Geh mal in den Discord von deinem Team. Na, das ist Regel Nummer 1, nie wieder Discord-Channel, wenn der Stream lauft. Schlechte Idee. So, was hammer dann noch? Kauft mer dann gleich den Fetten. Oh, der kostet 56.000, nein, den kauft mer net. Seitlich abkippen, du brauchst einen extra Ballenwagn. Ein Ballenwagn. Moment, da muss ich einmal durchscrollen. Wo seh ich denn das, wer Ballen überhaupt transportieren kann? Ich möcht ja die Ballen dann an die Kühe verfüttern. Und den Woaz, den tu ich in den Anhänger ein und den verkauft mer. Und es Computer sagt, Bulldog! Ja, geil, viel mehr zu dir. Kauf den Letzten, den Fetten. Ich hab net so viel Geld. Ballenwagen ist ein Mod. Kauf alles. Geh bitte TS. Kauf einen Agroliner. Leckt's mir am Arsch. Ich kauf, was ich mag. Ich kauf einen Hobby. Nein, ich kauf einen Strautmann. Strautmann? Was geht denn eigentlich da rein? 14.000. Der kostet das Doppelte. Das ist ein Witz. Das steht überhaupt nicht in Relation. Einen Strautmann kauft mer, der muss klar für den Anfang. So, hier, Kapazität 4000, 8000. Ja, den gibt's ja mit 8000. Und den gibt's ja mit 12.000. Und den gibt's ja als Ballenwagen. Weißt, was ich dir sag? Dann kauft man mir den einmal als Ballenwagen. So, und einmal kauft man mit Kapazität 8000. Kapazität 8000 plus. Ja, macht mer 12 draus. Machen mer 12 draus. Ja, da ist jetzt, was haben wir da für Reifen? Lizard, was sind denn das für Spacko-Reifen, Alter? Wer soll denn mit denen fahren? Was soll denn die Kack? Was soll das? Was soll das? Versteh ich nicht. Kauft man einen zweiten, Abdeckung? Ja, freilich haben wir eine Abdeckung drauf. Was kostet die Welt? Kaufen. Oh, nein, hab ich jetzt die scheiß Lizard-Reifen. Trelleborg mag ich. Trelleborg! Auf mit dem Trelleborg! Kaufen! Kaufen, kaufen, kaufen! So. Hier. Wer war jetzt das da hinten? Das war der Lippe. Lippe, ich hab da einen Schund hinter dich gestellt. Wird schon passen. So. Wie weit ist der TomTom? Der TomTom ist auch fleißig, fleißig as fuck. Du, da fahr ich mal schnell neben dir und hau noch ein wenig Dünger hin. Ist das was? Ist das was? Hier, pass auf, Vollgas, Leberkas. Hier, B, Düngemaschine, eine ins Viech. Eine wird da. TomTom, hast du schon wieder gesoffen? Ich seh's ganz genau. TomTom, hast du schon wieder gesoffen? Da hast du schief eingesaut. Du saufst doch schon wieder. TomTom! Du saufst doch! Du machst deinem Namen nicht alle Ehre. Hab ich dir das schon mal gesagt? So, ich möcht heit noch Woaz ernten, Kinder. Mindestens eine Ladung. Ja, wir müssen heit noch ein Geld machen. So, jetzt düngen wir ein ins Viech. Eingedüngt ins Viech. Oh, da ist er schon da, schau. Wie ein Pro mit Doppelanhänger, wie er's kann. Mit dem Lippe hab ich mir einen sauberen ins Team geholt. Lippe, gut gemacht. Kriegst von mir beide Daumen nach oben. Hab grad bloß einen frei, aber ist wurscht. So, ich hoff, ihr seid sehr stolz auf mich. Ich hab sauber eingedüngt ins Viech. Sauber eingedüngt. Wie schaut's jetzt aus? Gehört mir. Fruchtart, Weizen. Wachstum, im Wachstum. Gedüngt, 50 %. Aber ich hab doch voll eingedüngt ins Viech. Was muss ich denn da noch tun? Benötigt Kalk. Muss ich da kalken auch noch? Ist das quasi Düngen? Ich weiß nicht. Lippe, was tust du? Lauft mir Vollgas narrisch übers Feld. Was tust du? Lippe, ich hab so gut düngt, wie ich kann. TomTom, kauf mir einen Striegel oder einen Düngerspritz. Was, ein Spritzdünger? Ein Striegel? Ja, dann, ich kauf dir einen Striegel. Kriegst einen Striegel. Weißt du, du bist. Striegel, aber nur den kleinsten. Ich sag's dir, wie es ist, du kriegst bloß den kleinsten. Und wenn's 40 Mal hin und her fährst. Hier, ein Böck, was ist denn da der Unterschied eigentlich? Weiß nicht, ist mir wurscht, den kleinen kriegst. Den kleinen steht abholbereit. Kannst du abholen, TomTom. Kriegst du. So. Ist das quasi, ist das die nächste Prozentstufe vom Düngen? Ja, geht dann der Dünger auf 100 %? Seh ich das richtig? Ja, der braucht auch Kalk, der gute Weizen. Es gibt zwei Düngestufen. Ha, siehst das? Basti, vergeht's gut? So macht es aber keinen Sinn. Spaß kann man auch haben, wenn man zumindest ein bisschen normal spielt. Ganz ehrlich, ich find's ernsthaft ganz lustig. Lippe, was brauchen Sie? Sprechen Sie mit mir. TomTom, Kalken steigert den Ertrag und es gibt zwei Düngerstufen. Okay, TomTom lesen. Wie kann ich da überhaupt in den Chat rein? Nach der Ernte gehen wir zu Rosi auf Holz. Ich müsst halt eigentlich da weiter weggehen, dass ihr den Chat von den anderen Volldeppen lesen könnt. Ne, ich weiß nicht. Lippe, I bin fertig, kauf en HW80, merci. Was, en HW80? Was is en HW80? Kauf en HW80! Kauf en, weiß i net. Kauf en, weiß i net. Kauf en 270er. Was? I weiß net, was en HW80 is. Lippe! Was, Chat is mit was? Chat is mit T zu aktivieren. Okay, vielleicht kann ma ja noch Fate 11 kaufen. Was? Vielleicht kann ma ja noch Fate 11 kaufen. Ah, so meinst. Lippe, Lippe denkt mit. Lippe denkt, möcht expandieren, der Lippe. Lippe hat Ahnung vom Spiel. So, hier. Möchtst du Fate kaufen? Was möchtst du für e Fate? X. Was kostet das? Was kostet die Welt? Was kostet die Welt? Was kostet die Welt? Weißt du, was i kauf? I kauf uns Fate 19. Is das was? Eine ins Viech. Lippe, an die Arbeit! Das Baumwoll-Fate gehört uns. Das wird abgeholzt. I mag kei Baumwoll. Da hab i, gegeben meiner Hautfarbe, hab i ein Problem mit Baumwollfeldern. Weg damit! Weg! Hinfort! Ab dafür! Düng es, net düng es, pflüg es weg, das Ding! Ab vom Hof! Schleicht eich! I fahr eich hinterher und düng sauber ein ins Viech. I mag das jetzt sauber koordiniert sehen. Herr Lippe, du fahrst vora. TomTom, du fahrst em hinten nachher und haust gleich zau wie Sau. Und i fahr direkt aa hinten nachher und düng ein ins Viech, was i stark bin. I sag's eich, wie es is. TomTom! Net laufen! Der Bulldog fahrt sich net von allein! Ab aufs Feld! Aber schnell! TomTom, Chat ist bezieht. Ja, ja, das hab i schon gesehen. So, hier. Ja, das bringt's ja noch gar net, wenn i da hinten neifahr. Das bringt's ja noch gar net. Kinder, dann lad i da einmal mei Düngemaschine ab und hol uns, was hol i uns? I weiß net, was i uns hol. Was hol i, was brauchen mer noch? Weg mit dem Schund. So. Was brauchen mer noch? Was braucht mer noch? Mir haben en Anhänger, mir haben en Drescher, mir haben alles. Hey, mir haben alles. Mir haben jetzt brutal. Kinder, gibt's eine Lohnerhöhung von 1,8 %. TomTom, was tust denn? Ja, weiß i net. Fahrst du halt nei. I kipp di um. Sag das, wie's is. Vielleicht kipp i mich aber selber um. Ah, wir kriegen das Ding wieder auf. Ja, nein! No! Jetzt gerät das Ding. Wie tu i das? So, so, so. Jetzt wart einmal. So, jetzt fahr i sauber unten ein und hotz die. Mir kann ma Bulldog Wars machen. Der Letzte, der steht, hat gewonnen. Hab i drin, sag i, jetzt wie bei de Halbwilden. Bei de Hottentotten, darfst du schon sagen. Haben wir in Niederbayern. Vergelt's Gott, Alter. So, Herr TomTom, Verzeihung, war Späßle, Späßle. Ha, haben wir net im Arbeitslager, gell? Weißt, was i uns jetzt hol? Kinder, wisst, was i uns jetzt hol? I hol uns jetzt e Pressmaschine. Die brauchen wir aa noch. Mir müssen a Ballen rollen. Weil die rollen sich net von selber. Verstehst mich? Die rollen sich net von selber. Herr Fritzl, net aus dem Keller. Es is, was is es? 9 fix, i muss suchen. Aus is, suchen müsst's aa noch. Kann i jetzt aa net helfen. Was is? 9E ist Bürger. Gut, wer zahlt schon oft da? Gleich! I muss noch abkoppeln! Kinder, i muss noch. Alter, wie Zeit vergeht, is fei nimmer ganz normal, gell? So, Freunde der Sonne. So, ihr pflügt da mal schnell weiter. So, an derer Stell. Mir haben ja wirklich immer noch konstant 1600, 1700 Leit. Ganz an dieser Stelle herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Es ist mir eine Ehre. I hab net damit gerechnet, dass das tatsächlich so funktionieren kann. Vielen Dank auch an alle, die mitspielen und die sich anständig verhalten. I weiß jetzt net, wie's in die anderen zwei Teams ausschaut, aber egal. Wenn's eich gefällt, druckt's auf den Daumen nach oben, tät mich narrisch freuen. Herr, passt schon. Halt mit dem Hänger und dem Frontlader mit Palettengabel ein paar Big Bags mit. Ja, aber sehr viel. Dann, scheiße, jetzt hab i's nimmer fertig lesen können. Dann brauch i wahrscheinlich net die ganze Zeit fahren. Rasenmäher, Zetter. I weiß net, was ein Zetter is. Ihr müsst mit mir in normalen Deutsch reden. I weiß net, was ein Zetter is. Was ein Rasenmäher is, weiß i grad noch. Danke, Leut. Druckt auf den Daumen nach oben, wenn's eich gefällt. Mir sehen uns am Mittwoch um 8 wieder. Der Stream, alle meine Streams, mir haben noch net fertig, das is eine kurze Pinkelpause, ja, das is immer so um 9, ja, weil so viele Leute da sind, die checken das vielleicht net, jetzt schaltet wahrscheinlich die Hälfte aus, aber is egal. Vielen herzlichen Dank, mehr kann i net sagen. Leute, is ja gut. Heut bist der Trucker-Toni. Es geht was. I hab auf alle Fälle, sagt es selber, i hab auf alle Fälle, i hab ein bissel was gelernt, wie das Spiel funktioniert. Ein bissel bloß. Ja, es fahrt immer noch himmelweit, das weiß i auch, aber es is schon besser wie am letzten Mittwoch, okay? Viel besser, mag i behaupten. A Zetter is a Kreisler. Schau, ja, sonst dät ich wissen, was a Kreisler is. Kreisler, Zettler, weiß ich net. Sag einfach willkürlich irgendwelche Wörter. Dann kenn ich mich aus. Ja, wart einmal, Birger, hol einmal en Lichtschalter und dann nimmst en Ventilator und streist damit dein Geldbeidel auf die Straße. Was? Ich versteh's net. Ich versteh's net. So. Vielen herzlichen Dank. Drückt auf den Daumen nach oben. Jetzt geht's weiter. Jetzt dun mer Bollert fahren! Aber trinken tu ich noch schnell was, ja? Wenn du jetzt net beim Bisseln warst und nix zum Trinken geholt hast, dann kann ich dir auch net helfen. Tut mir leid, dann kann ich dir nicht helfen. Okay? So. Hoppala, müssen wir wieder umschalten. Da müssen wir wieder umschalten. So, was dun jetzt meine zwei Pappenheimer? Oh, wie die han fleißig. Schaut es euch an, die han fleißig. Hä? Der eine pflügt, der andere saat gleich und wenn einmal die dritte, vierte Spur da ist, dann fahr ich sauber mit dem Dünger um und dann geht das schon. Was man mir jetzt. Dassi! Ist das geil, heut ich verreck, bist du. Das stimmt nicht. Herr Dassi, pst, und Ruhe ist jetzt. Ist das geil, heit ich verreck, bist der Geilste. Herzlichen Dank, Herr Dassi. Es freut mich. Ganz ehrlich, ich hab auch Spaß, so ist es nicht. Ja, ich hab sehr viel Spaß sogar. Hab ich nicht kommen sehen. So, was haben denn eigentlich die anderen? Weil, wir können mal spionieren, was die anderen so tun. Ich wollt mir zwar irgendwas kaufen, aber die zwei haben eh noch, schau dir mal das riesen Baumwollvieh da. Schau dir mal das riesen drum Baumwollvieh. Lippe! Um Gottes Willen, Entschuldigung, das wollte ich nicht. Das wollte ich fast sagen, vergelt's Gott. Schauen wir mal, was die Konkurrenz so macht. Wir könnten auch mal die Konkurrenz sabotieren. Leise, psch, psch. Die haben jetzt die Gabe, die holen wir uns jetzt die Gabe und dann schmeißen wir die anderen einfach um und dann fahren wir davon und die haben so, als wär nichts gewesen. Moment, so, das ist mir die Gabe her, das ist mir das Ding her, so, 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 Moment. So, oh, oh, bremsen, bremsen. Ja, da muss man grad hinfahren. Birger, da muss grad hinfahren, sonst geht da gar nix. So. So. Wieso kann ich das nicht ohne hängen? Ach, falsche Richtung. Hoppala! Verkehrt rum. Ha! Ha, Birger! Komischer Frontlader 1, Birger 0! 0! So, umkehrt, kehrt. Herr Burkhardt, ich hab gehört, da gehört umkehrt. Ja, ist gut, ist gut. So, ohne mit dem Schund. Jawohl. So, dann brauchen wir die kleine Gabe noch. Wir müssen flüstern, damit uns die anderen nicht hören. Aber der lenkt vielleicht schon ziemlich krass. Was hat denn der für ein Problem? Was hat er denn? Der schlaft wieder am Boden hin. Klump verreckt's. So, jetzt nehmen wir da so. Ohne mit dem Schund, das klang schon. So, jetzt fahren wir mal zur Konkurrenz und schmeißen mal ein paar Leute um. Den Anhänger schmeißen wir jetzt um. Und dann hauen wir einfach ganz schnell ab und der soll jetzt weiter nichts gewinnen. Moment. Oh, die haben schon Ballen drauf. Ja, die haben auch schon ein fertiges Weizenfeld gehabt. Ja, ja, hab ich schon gesehen. Das sabotiere ich euch sauber weg, ihr Matzen. Oder ich klau euch einfach ein paar Ballen. Wie war denn das? Warte mal. So, tu jetzt mal so einen Ballen her da. Mein Ballen! Hoppala! Brain AFK! Ich wollt bloß helfen, du, ich bin nur da zum Helfen! Mein Ballen! Schlechte! Wieso kann ich den nimmer? Dreck! Dreck! Nein! Wollt ihr den totalen Bulldog-Krieg? Haust ab! Da, den kannst du haben! Bitch! So, hupen und abhauen! Hupen und abhauen! Und die Fick-dich-Gabe hinten rein! Ah, ich hab meine Gabe verloren! Wo ist meine Gabe jetzt hingekommen? Nein! Schlag mich, du Bitch! Ich krieg ihn komplett. Nein, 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 das Radio schalten, da kommt sofort wieder. Oh, hey, jetzt steh ich mich wenigstens auf. Oh, oh, steh auf, komm. Steh auf, komm. Steh auf. Steh auf. Steh halt auf. Nein. Schlaubi, stehst mich du auf? Ein bissel. Okay. Da gibt der TomTom. Das ist so dumm, Alter. Jetzt haben wir den Schlaubi umgehauen. Das mag ich auch nicht. Den Schlaubi können wir nicht so liegen lassen. Warte mal. Warte mal. Gib mir meinen Schlaubi, stell meinen Schlaubi wieder auf. Aber der Schlaubi ist eh so, warte mal. Au, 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 au. Das wollt ich nicht! Das wollt ich nicht! Ich wollt's doch nicht! Ich klapp dich wieder auf. Fahr um da. So, wart, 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 wart. Auf mit dir! So, hab ich jetzt brutal. Da hätt ich bitte gern einen Applaus. Hä? Hey, bitte gerne en Applaus für mich, für en Schlaubi, für en TomTom und für den anderen. So, passt. So, das is mei Gobi. Lass du ja die Gobi da liegen, das is mei Gobi. Abflug! Das is mei Gobi! Lass mei Gobi! Wieso geht denn? Schlaubi! Ich krieg en Anfall. Jetzt lass ich die Gobi da liegen, das is mei Gobi! Das is mei Gobi! Mei Gobi da liegen! Ich bin ein Rasensprenger. Ha! Mei Gobi! Geh weg! Heast, Bauer, da budert wer die Oidel auf deim Feld. Sagt da Bauer: Das is in de mei Feld, Birksi. Leit, herzlichen Dank. So, so, wir haben hier, das große Gerempel hat ein Ende. Der Schlaubi verfolgt mich! Oh Gott! Okay, jetzt spielen wir doch Need for Speed. Los geht's. Da, ich hab en saubern Fendt, der fahrt dir fünfmal davon. Was wollt ich denn eigentlich? Ich wollt Gegner sabotieren. Okay, Gegnersabotage erfolgreich abgeschlossen. Birger, bester Mann. Jenny, danke dir. So, jo, was wollt ich denn jetzt eigentlich holen? Irgendwas wollt ich holen. Chat schon wieder hängen geblieben. Das is einmal das Hauptsache. Irgendwas wollt ich kaufen. Ich weiß aber nimmer was. Ich weiß nimmer was. Ich weiß nimmer was. Engel Alexandra! Oh, Engel. Herr, Entschuldigung. Man verzeihe mir. Danke für den Zwickel. Das is irgendwo auch mein Plan, dass ich keiner von euch mehr kriegt, frag mich mal. Ich kenn mich überhaupt nicht aus. Wir spielen Landwirtschaftssimulator und ich hab Spaß damit. Und Zeit vergeht wie im Flug. Verrückter Scheiß. So. Was is da gestanden? Kauf an Kalk und Saatgut. Kalk und Saatgut. Kalk und Saatgut. Okay, das krieg ich hin. Das krieg ich hin. Saatgut. Mit was kann ich, mit Big Packs. Saatgut, Big Pack. Saatgut. Eins, zwei, drei. So, hab ich drei Sackel Saatgut gekauft. Was? Und Big, was hat er noch geschrieben? Kalk. Kalk, Kalk, Kalk. Kalk, was is da los? Herr Geibefi! Fendt-Feldrandale. Die machen wir in die letzten 5 Minuten noch. Wer das jetzt da grad war, weiß ich nicht, aber herzlichen Dank. So, Big Packs. Nein, zurück aus, zurück aus, zurück aus, zurück aus. Das verlauft mir schon wieder alles sauber krass im Chaos. Wir brauchen Kalk. Kalk. Wo gibt's Kalk? Und mit was streut man den scheiß Kalk? Auch mit der Dünge, Hartstreudünge. Herr Wolpertinger, was zum Keucher und am Eiberg wollt's kaufen? Was zum Keuch? Was zum Keuch? Ah, Keucher. Zum Keucher, hab schon verstanden. Ist im Lesen ein bissel schwierig. Aber wo is Mineraldünger, Big Bag, Kalk Big Bag? Den kauft man. Weißt was, da kauft man auch gleich zwei. So. Kann ich jetzt den Schund da, was Bulldog, ich kann's leider nicht lesen. Ja, bitte, aber vergeht's gut. So. Wie is denn das mit der Gobi? Kann man die Gobi eigentlich auch so wie die Schaufel, so blub? Oh, ja, kann man. Okay. Kann ich mit der Gobi da unten reinfahren und das Ding holen? Ich glaub, das ist das falsche Hebeding. Was haben wir da? Nimmst dein Rasenmäher und mähst endlich das Gras. Aber ich soll doch Kalk und das andere holen. Vielleicht kriegen wir das so rein. Warte mal. Ich bin ein Ja, da haben wir die falsche Gobi. Da müsst herfahren und müsst das holen. Was han de besten Nochbarn vo Bayern? Grias aus Österreich. Lieblingsnochbarn, Österreich. Special Greets an meine Lieblings... Alle einmal in den Chat. Ab in den Chat. Hashtag Lieblingsnochbarn. Und Sie wissen, wer gemeint ist. Ja, brauchen wir nicht schmatzen. Ein Rasenmäher wollten wir auch kaufen. Wir brauchen eine Ballenpresse und einen Rasenmäher. Ihr müsst euch die Big Packs da hinten holen. Ich hab ja nichts zum Vierifahren. Ganz ehrlich, ich bin jetzt faul zum Vierifahren, ich geb's zu. Ich bin der faulste Chef, der umeinander rennt. Okay? Ich hab den da ein bissel, den Kalkding hab ich ein bissel ins Eck geschoben, den Rest werd schon finden. So, Paletten, ihr Dingsbums, Zeig und Klump, jetzt braucht man mir Mähtechnik. Mähtechnik, aber ich mag zuerst eine Ballenpresse. Wobei das eigentlich wurscht. Wer kommt denn da schon wieder? Fix Mari! Nico, du saufst doch schon wieder! Ich kipp die um. Ich sag das, wie's ist, ich kipp die um. Was tust du mit meine Big Packs? Lass meine Big Packs. Meine Big Packs. Du Zigeuner, hot's di glei. Oh. Oh, der Ton. Nein! So, Ruhe setzen. Kauft einen Schund, die annern sollen das Zeig sammeln. Mir braucht mal eine Ballenpresse. Ja, die will ich haben. Die Ballenpresse will ich haben. Wo ist die? Ballentechnik. Da haben wir den Rollbelt. Hot ich einfach gscheiter, ja? Wo ist jetzt da der Unterschied? Wie schnell das gängen, oder was? Da kauft ma den billigsten. Die gängen alle bloß 20. Wo ist da der Unterschied? Firgidi, Randale beim Shop, Birger, bester Mann, Lieblingsnachbarn, leiwand, Sachsen ist gemeint, oder? Ja, ja, natürlich. Die zweite Vierecker, die. Wo ist da der Unterschied? Versuch ich grad noch auszufinden. Eine Ballenpresse verwandelt loses Stroh, Gras oder Heu in handliche Ballen. Das ist genau dasselbe Ding. Ich versteh's nicht. Und der dritte kostet weniger wie der Ding, dann nehmen wir mal den dritten, hä? Nehmen wir mal den dritten. Den kann man konfigurieren. Wie kann man den Ding konfigurieren? Man kann da verschiedene, ach, die Folienfarbe. Da nehmen wir schwarze. Wir haben schwarze Ballen. So. Farbe ändern, mieten, mieten. Ja, genau, Birger, mieten. Mieten. Mieten ist das neue Mieten. Kinder. Muss man gewusst. Hört halt jetzt nicht auf, mit so viel Geld zum Schmeißen! Wichsware! Herr Törtel, danke. Warum kehrt Bayern nd zum wunderschönen Österreich, sondern zu den abgefuckten Breißenreich? Hashtag Vollbiersquad. Einedüdeln. Erst einmal merci, Alter. Zweitens, berechtigte Frage, das frage ich mich, seitdem ich die Frage das erste Mal gestellt hab, und das ist lang her. Ich bin mir nicht sicher. So, Kinder, wir haben eine Ballenpresse. Ich kann jetzt die Ballen pressen, Alter. Digga, ich press jetzt die Ballen. Birger, was ist denn jetzt los? Wo ist was los? Was ist denn wo los? Oh, jetzt wird's finster. Schaut's hin. Oh, hoppla. Da muss der Karrer schnaufen. Tomtom, wir brauchen einen größeren Streuer, weil der kein Kalk rein tun kann. Nur Probleme am Hof. Nur Probleme am Hof, Kinder. Wer ist da? Tomtom, was tust denn du schon wieder? Aha, der feine Herr fährt Paletten umeinander. Ich bin aber schneller wie du. Und dir kommt der Polen-LKW entgegen. Haha! Rechts abbiegen. Düt, düt. Man kann sogar blinken, hab ich gesehen. Da, hier rechts blinken. So, passt. Licht eingeschaltet, sonst sieht man nix. So, Maschinen abgeladen, die brauchen wir jetzt noch nicht. Ja. Und dann hat's geheißen, wir müssen die Wiesen auch noch mähen, irgendwann. Oh Gott, oh Gott, Anhänger fahren, Birger, ganz schwierig. Ganz schwierig, Anhänger fahren. Anhänger fahren kann er überhaupt nicht, der Bub. Nein, kann er ja wirklich nicht. Wir fahren einfach geradeaus, das müssen wir anders regeln. Müssen wir anders regeln, das hilft nicht. Das hilft nicht. Jetzt bin ich da und mir lenkt, was tut dann der Hänger? Der tut dann die andere Richtung. Ja gut, hab's, glaub ich, schon verstanden. So. So. Dann werden wir nicht das Anhängerfahren auch noch lernen. So, abgehängt. Passt schon. So, was brauchen wir noch? Das ist keine Ballenpress. Was ist das dann? Natürlich presst das Ding Ballen. Was tut denn er? Was tut denn er? Tomtom! Ja, wir brauchen einen größeren, wir brauchen einen besseren Kalkstreuer. Was haben wir für Empfehlungen für einen Kalkstreuer? Wir müssen düngen. Kinder, wir müssen düngen. Wir müssen, und wir geben noch kein Geld aus, um irgendwelche Silos oder sonst was zu bauen, das machen wir am Schluss. So. Wir wollen Kalk streuen. Wie geht das? Wie geht das? Wie geht das? Fredal Einsachser. Ich weiß nicht wo. Einen Ballen aber nicht zu fest pressen, sonst, ich sitz den ganzen Tag auf einem. Die haben auch einfoliert, damit sie nicht schimmeln. So. Pflanzenschutz. Den größten, diese gut, einedüngt in die Alte, einedüngt in die Alte. Er lasst den hängen, er lasst den hängen, er lasst den hängen, samt sein Bulldog stehen. Traktor darf man übrigens nicht mehr sagen. Ab jetzt wird automatisch das Wort Traktor durch Bulldog! Herr Törtel, stop it! Staatenanarchie und Restbayern aus dem Brücken auf Bayern sein. Ja, das is ja das Gute, mir kemmer ja Bayern sei. Staatenanarchie und reißen Bayern aus der Unterdrückung aus, also dass Bayern endlich Bayern sei konn. Hashtag Vollbiersukat, Raute für rheinfreies Bayern. Hashtag für ein reines, für Bayern und Österreich sollte eigentlich diesen hier machen. Ja? Und dann bauen mer, ich hab's eh schon mal gesagt, dann bauen mer e Mauer rundrum aus Bierkasten, aus laare oder vielleicht auch aus volle, damit a jeder innen drin immer, ja, hey, schau hi, da is e halbi und eine in d Fotzen. Ja, war super. Aber was weiß ich schon? So. Ich brauch einen Kalkstreuer. Immer noch. Miststreuer, Einzelganze, Pflanzenschutz, Zusatztanks erhöhen die Füllvolumen dieser Gerätschaften, Düngerspritzen werden zum Ertragssteigern von Feldern benutzt. Ja, das is mir alles wurscht. Na, zurück. Überladewagen, keine Ahnung, Schneidwerke, Zuckerrohr, Grubber, Tiefenlocker, Pflanzenschutz. Du musst bei Düngertechnik eine. Düngertechnik. Ich gucke, ich gucke. Wo ist es? Wo ist es? Düngertechnik. So. Düngerstreuer werden für die. Ah, dann steht da unten das kleine Symbol, das da. Das kleine Star-Symbol ist quasi das, sag's, für den Kalk, hab ich nicht gewusst. Das Bredal. Was haben wir da? Aufbau, klein. Was kann das dann? Brauchen wir nicht. 6 Meter Streueinheit. Kosten die Scheiße? Zauber 2. Reifenvariante, dann nehmen wir auch die dünne, das ist gescheiter, dann geht's Feld nicht kaputt. Glaube ich, keine Ahnung. 6 Meter Streuen, wie viel, wie streut er so? 12. So 18. Mit 12 müssen wir zufrieden sein. Herr Turtle! Trump vorbei. Ja. Ich bin auch wirklich für leicht verrückte. Trump vor Bayern in Österreich. Ich bin auch für leicht verrückte Politik, ja, aber für eine totale, zusammengestrahlte Psychopathenpolitik. Schwierig. Schwierig. So, Kinder, ich hab euch übrigens grad einen großen Düngerstreuer gekauft. Ich pack den kleinen, den verkauft mer. So, erst einmal das Licht angeschaltet, Warnblinkanlage eingeschaltet, damit hier alles umeinander blinkt und was weiß ich. Jetzt nehmen wir den Bulldog, jetzt nehmen wir den Bulldog, fahren wir da hinten rein. Ha, schau, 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 wie wir's können, schau, wie wir's können. Können wir's doch nicht so genau. Moment. So. Was, den Düngestreuer da, den nehmen wir. Ankuppeln, den verkauft mer. Weg, weg, weg damit. Den verkauft mer, den fahren wir viere, den fahren wir viere zum. Was ist denn da schon wieder los? Wer eskaliert denn da schon wieder? Hau ab! Schlau wie du Zigeuner! Wart, tricksen wir ihn aus. Ich blink links. Und fahr einfach weiter. Bitch! So, Anhänger wird verkauft. Den kleinen Düngeseppen da, den braucht kein Mensch. Aber was bist du so? Saufst du? Du Arschloch! Jetzt gehst her. Jetzt geht's her, jetzt hat's die. Jetzt hat's die, jetzt fahr ich da, hat's die. Ich kipp die um. Geh her. Geh her. Da ist er. Bleib stehen! Kann man den überhaupt umkippen? Der rührt sich gar nicht, wenn er mal reinfährt. Was ist denn jetzt wieder? Was stimmt mit dir nicht? Hallo, du blendst, Alter! Nein, die kann man nicht enthemmen, die rühren sich keinen Millimeter. Langweilig. Herr Landwirtschaftssimulator 19 Programmierer, ich möcht bitte in den Verkehr eingreifen können und Autos umschubsen. Autos umschubsen! Herr Turtle! So, das war's, merci für deine Video. Genug, Alter. Merci fürs Zuschauen. Und vergelt's Gott für deine Großzügigkeit. So, jetzt fahren wir rein in dem Ding. Ich mach irgendwie den ganzen Tag was anderes wie das, was ich gesagt hab. Fahr rein in das Ding! So, abhängen, reingeschmissen in den Haufen, brauchen wir nimmer. Ausgestiegen. Verkauft den Schund! Verkaufen! Ja, okay. So, fort damit. Dass ich jetzt mal wieder das Licht einschalten muss, nervt mich ein wenig. Aber gut. So, was braucht man jetzt? Was brauchen wir jetzt? Was brauchen wir? Streuer ausleeren. Hab ich nicht ausgeleert, drauf geschissen. Druck I, Druck I. LM, LS 17 geht das. Was, ich weiß nicht, was ich mal sagen will. Ausleihen. 4000 Euro weggeschmissen. Ja, wir haben es ja. Ich hab net gewusst, dass man das ausleihen kann. Man verzeihe mir. Bitte kauf dir einen billigen PKW und drück auf die Hupen. Warum? Wer kommt da? Schlaubi, lass mich ja in Ruh. Schau bloß, dass du Land gewinnst. Ich sag dir, wie's is. Der Kickknopf is so schnell gedruckt, so schnell kannst du gar net schauen. Hau ab! Jetzt kommt der andere auch noch. Ihr, da, hebt euch selber in die Höh. Jetzt komm ich in den Boden eingesteckt und selber in die Höh gekommen. Hau ab jetzt! Geht's halt weg jetzt! Geht's halt weg jetzt! Ich fahr wieder heim! Ich fahr wieder heim, ich mag da net sei! Ich fahr wieder heim! Haut's ab! Da, ich schmier euch wieder aus! Da, schau mal hin, dein komischer Scheißkorn! Dein komischer Scheißkorn, der geht ja kein Scheiß net! Da, schau das an! Was hast du wieder für einen rot-weißen Schund gekauft? Dreck! Herr Lex TV! Dreck! Pfizer von Borbeck, wer ist da? Herr Sam Crow, du brauchst, was, Scheiße, ich hab jetzt nix gesehen. Was, du brauchst mehr Leute, wo? Wo brauch ich mehr Leute? Ich weiß nicht, ich tu sowieso auf dem Hof nix. Das machen alles der TomTom und der Lippe. Die regeln das. Schau, der andere, weiß ich, wo ist denn der Lippe eigentlich? Ah, da, der Lippe fährt gemütlich da umeinander. Tut ein wenig was. Ich weiß es auch nicht, ich brauch überhaupt nix. Weißt, das haben wir die liebsten Mitarbeiter. Herr Lex TV, mögen Sie das jetzt bitte unterlassen? Das wär toll. Ne? Die dun ein wenig umeinander pflügen. Ist da überhaupt schon gesaht? Herr TomTom. Ist da überhaupt schon gesaht worden? Ist die eigentliche Frage. Ja, aber was tut er denn? Ich weiß nicht, was er mir sagen möchte. Da, eine in die Gabi. Eine in die Gabi. So. Wo sind wir? Herr TomTom, du kannst doch nicht in der Finstern da drin umeinander fahren, du musst einmal ein Licht einschalten. Ja, so ist recht, so ist recht. Herr Geibi, Birger, mit freundlicher Unterstützung Österreich. Ja, schon ein wenig. Schon ein wenig. Weil, ja, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Man, schau dir mal das Feld an, das ist ja tipptopp, Alter. Im Wachstum gedüngt 100 Prozent, Unkraut null. Ich mein, wo haben wir denn? Wo haben wir denn? Geht's besser? Ich glaub nicht. Wie schaut's da hinten aus? Wie schaut's da? Ich glaub, da ist auch noch nicht gedüngt worden. Aber momentan fährt der TomTom mit dem Dünger umeinander. Ja, das steht da rechts unten übrigens, gehört mir, uns, ja, Herr TomTom, Lippe. Im Wachstum gedüngt, 10 Prozent, Unkraut null. Oh, noch nicht viel gedüngt worden. Aber der TomTom ist ja dabei. Was soll denn ich währenddessen machen? Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß es nicht. Jetzt glaub ich, weiß ich's wieder. Mähmaschine kaufen. Weil's grad jemand geschrieben hat. Ja gut, dann mähen wir halt das Gras ab. Dann mähen wir halt das Gras ab. So, fahren wir mir sauber die geschissene Gabi da her. Nein, die Gabi fahren wir rechts daneben, soll schon alles seine Richtigkeit haben. Soll schon alles seine Richtigkeit haben. Haben wir nicht so Gaudi da, gell? So. Oh, oh, oh. Hoppala, ich hab aus Versehen die andere Gabi mitgenommen. Das wollte ich nicht. Wer ist da? Herr David, Birger 26 Plus, fühlt sich wohl in seiner Rolle als Chef. Ja, das macht Spaß. Macht Spaß, kannst sagen, was du magst. So, koppelt man erst mal den Hami ab, dann koppelt man den Hami ab. Und jetzt kauft man einen sauberen Rasenmäher. Jetzt kauft man uns einen sauberen, jetzt geht uns aber auch langsam das Geld aus, Kinder. Langsam geht uns das Geld aus. So, heimgefahren wird. Bissel hupen. Vielleicht bauen wir uns aber auch einen Kuhstall. Sollen wir uns einen Kuhstall bauen? Was braucht man für einen Kuhstall? Ein Wasser, Stroh, Gras, irgend so eine Futtermischung. Wenn ich das hier. Was brauchen wir noch? Aber dazu brauchen wir erst einmal, wir müssen erst einmal, wir müssen mal Rasen mähen. Kinder, jetzt gehen wir Rasen mähen. Ganz gemütlich Rasen mähen. Mähtechnik. Hab ich alles schon gelernt. Kaufen wir einen Pottinger, einen Nova Cat und den anderen. Da haben wir gleich fertig. Haben wir gleich fertig hier. Einmal kaufen für hinten ohne. Zurück, oder? Synchronität mit einem Spieler. Da ist irgendjemand rausgegangen. Irgendjemand hat keinen Spaß mehr. So. Vier ins Viech. Okay. So. Nehme. Nimm den Schund. Jetzt hier, jetzt auf, bitte. Hab dich gestern gefunden, war wütend und fertig. Lauf. Ich bin immer noch erstaunt. Herr Lollipop, vergelt's Gott für deinen Zehner, das ist zu viel. Hab dei gestern gefunden auf YT und i feier dei. Hashtag Lachflash. Und ich feier euch. Hashtag merci. Mich wundert's immer noch. Jetzt eskaliert das Ganze da ja sowieso schon so lang so krass, dass immer noch so viel gibt, die immer noch nei dazukommen. Langsam, es muss halt irgendwann einmal Ruhe sein. So, lass, Lex TV, lass mich ja in Ruhe. Was soll? Chef von der Putztruppen, Bavaria, 12 Points. Was, sauber, hier. Jetzt wird Rasen gemäht. Rasen gemäht wird jetzt. Mähwerk senken, Mähwerk aufklappen. Da, hier. Überleg, die fahren mit, schau hier, die fahren mit dem Bagger umeinander. Was die denn die? Was die denn die zwei da? Synchronisiere Daten mit anderen Spielern. Das nervt ein wenig, wenn die Leute joinen und so weiter. Ja, ist ja wurscht. Haben wir's jetzt geschafft, dass sie uns den Server aufhaxen? Haben wir's geschafft. Dann müssen wir ein bisschen chillen, müssen wir abwarten, müssen wir aussitzen. Oh, jetzt geht's wieder! Ich hab Flügel und kann fliegen. Und ich flieg, flieg. Oh, Basti! Brudi! Tut mir leid, ich wollte dich nicht über den Haufen mähen. Oh, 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 ich fahr umeinander wie eine gesenkte Sau. So, jetzt warte mal. So, da fangen wir hier direkt an, da tun wir gar nicht lang rum. Da fangen wir an zu mähen. Dann mähen wir 5 Meter und dann stellen wir den Helfer ein. So, jetzt pass auf, jetzt pass auf. Was haben wir da? Helfer einstellen, Mähwerk senken. Müssen wir das Mähwerk hinten erst einmal senken. Müssen wir das vorne auch tun? Ja, müssen wir. Dann müssen wir es anschalten und vorne müssen wir es auch anschalten. Was? Mähwerk erst ausklappen. Wie tut man das ausklappen? Ah, ausklappen. Die Motorleistung reicht für dieses Gerät nicht aus. Ja, dann haben wir halt Pech gehabt. So. Und dann fahren wir durch. So, ich fahr ungefähr mit 4 km/h. Warte mal, dann tun wir den vorn wieder in die, weil der funktioniert sowieso nicht. Ja, hilft nicht, hilft nicht. Ja, ja, raus, Mann, ein bisschen. Das müssen wir irgendwie aussitzen, das hilft nicht. Also, das sind wohl oder übel, sind das die Probleme des Multiplayers. Geht jemand aus, kommt der Synchronisiere Daten mit anderen Spielern. Schwierig. Schwierig. Für alle in der Zwischenzeit, wie heißt der Server? Ihr braucht in der Deutschland-Kategorie nur nach Birger suchen. Das Passwort steht bei mir im Discord-Channel, in irgendeinem Textkanal, immer kurz vorm Stream oder kurz bevor wir zum Zocken anfangen. Ich werd das Passwort nach dem Stream ändern und ich werd das Passwort vorm Stream ändern und wieder neu bekannt geben. Okay? So viel dazu. Wer zuerst einerkommt, kommt zuerst einer. Oh, da darf ich nicht einfahren. Da schimpfen mir die anderen, wenn ich jetzt da den Wurz abmäh, und dann krieg ich eine aufs Maul. Dann krieg ich vermutlich eine aufs Maul. Und wir müssen mit dem Frontding, aber da reicht die Motorleistung nicht aus. Da reicht die Motorleistung nicht aus, da müssen wir den vorderen abhängen, den können wir aber später brauchen, wenn wir, ich weiß schon, ich fahr da Kurven rein, ist mir wurscht. Ist mir wurscht. Ist mir wurscht. Ist mir wurscht. Egal, was ihr im Chat sagt. Nö, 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 nö. So, jetzt fahren wir das Ding wieder in die. Hup. Hup. Und ausschalten tun wir's auch. Und das vordere Teil, das koppelt man da jetzt ab. So, dann können wir vielleicht ein bisschen schneller fahren da. So, drehen wir mal um. Rönnen, absenken, einschalten, los geht's. So, ja, machen wir ein wenig Beton, das schadet dem Mähwerk überhaupt nicht. Nein, nein. Nein, nein, wir reden keinen Käs nicht. So, einlenken! So. So, sollen wir mal die Servergeschwindigkeit vielleicht einmal ein bisschen in Test stellen? Wir haben ja bloß noch eine halbe Stunde. Nein, sonst bleibt's nicht spannend. Es bleibt bei 5. Es bleibt bei 5. So, können wir da schon mal ein bisschen einlenken. Bisschen einlenken. Ich weiß schon, man kann Wiesen auch schöner mähen. Ich weiß. Ja, man muss aber nicht. Wir haben da auf dem Hof Birger, quasi auf dem Birgerhof. Da kann man seinen Rasen mähen, wie man will. Kreuz und quer, Kurven fahren, das passt schon. Welcher Gneißl hat denn da das Ding hingestellt? Ich weiß nicht. Schau dir die zwei fleißigen Teufel an. Schlaubi, der Schlaubi bringt uns einen Heuballen. Was tut er denn? Er fährt mit 400 km/h einer, bringt uns einen Heuballen. Warum? Schlaubi! Das ist aber freundlich. Ich weiß nicht, warum er das tut, aber es ist freundlich. Schlaubi, vergelt's Gott. Hä? Das ist quasi eine Ingame-Donation. Herr Skyrex TV, vergelt's Gott für deine Öcke. Oh, jetzt war ich fast in den Haufen eingefahren. Aber das kriegen wir schon. Moment. Bisschen einlenken. Ich mein, der Fendt ist nicht der Schnellste. Ja, der Fendt ist nicht der Schnellste, für das ist er aber auch nicht gedacht. Ne? Für das war er auch nicht gedacht. Ja? Da brauchst du einen Tausender Fendt. Ah, das geht schon, haben wir Zeit. Ich muss ja ein wenig was verzählen. Nicht wahr? Dann 3 Tage in der Werkstatt auf 150 PS, dann geht's. Das ist eigentlich auch eine Idee. Aber wir haben nimmer so viel Geld, wir müssen sparen, Kinder. Wir müssen sparen. Silo müssen wir jetzt dann auch noch bauen, weil jetzt können wir ja dann die ersten Sachen quasi bald einmal. Ja, ob wir das heute noch schaffen, ist die Frage. Ich glaub's eher nicht. Aber vielleicht beim nächsten Mal. Können wir vielleicht das erste Mal einen Woaz herpflanzen am Micker. Schauen wir mal. Hey, Tom Tom, Lippi, wie läuft's? Ich hoffe, es läuft. Ich hupe einmal ein wenig. So. Da geht's immer besser, wenn man hupt, heißt's. Fahren wir ein wenig. Fahren wir ein wenig. Was ist denn los mit dir? Mister Nihil Maxton. Das ist doch eine klare Anspielung auf Nihil Baxter. Auf den Großmeister Helge. Holy shit! Herr Maxter, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Lieber Chat, ihr wisst, was das heißt. Ab in den Chat. Habe tritt! Mister Baxter schreibt's aber. So, ich fahr wieder saubere Kurven. Ich fahr hier eine saubere Kurve. Die fahr ich. Konzentration, Leit. Mal weniger rumschreien, mal mehr grade Linien fahren. Bloß mein ich, wird das heit nix mehr. So, wir machen jetzt das mit dem Rest. Fahren wir jetzt da der Kreuz noch mal rein, weil's eh wurscht ist. Dann kaufen wir uns so einen, wie heißt denn das drum mit den fetten runden Teilen, so einen Schwaderer oder so. Da wird das alles auf einen Haufen zusammengekehrt, dann ist eh wurscht, wie du das machst. Da ist ja wurscht, wie du das machst. Ja, total wurscht. Der Tausender hat aber kein Frontzapfen. Was ist denn los mit dir? Herr Lollipop! Mister Lollipop, Mister Lollipop, vergelt's Gott für den Vollbier-Squad. Merci, Alter. Ab in den Chat, habe tritt, Herr Lollipop. So, ich fahr jetzt kreuz und quer umeinander, weil ich's auch nicht besser kann. Beziehungsweise ich fahr einfach auf meiner Spur, dann mäh ich die restlichen zwei Spuren. Ha! Birger 1, Gras 0. Bitch! Gas, mehr Gas. Ich hab schon gesagt, wir brauchen einen schnellen Bullo. Wir brauchen einen schnellen Bullo, das dauert ewig. Ja, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn, was wir hier Zeit verschwenden. Ja? Und alles, was passiert ist, wir haben ein wenig Sachen ausgestreut und ein wenig Gras gemäht. Kinder! Oh, der Lex TV hat grad irgendwie, was? Lex, kauf mir mal einen Ponsi. Die anderen schmatzen miteinander. Das ist der Chat da hinter mir. Ja, ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Servus, Birger Gustl, immer schön die graden Lines ziehen. Ja, natürlich. Ich mein, ich rotz ja nicht um Kurven. Ja, stark, stark. Wo ist denn da die Nitro-Einspritzung? Ja, die tät nicht schon. Ja, wer fährt denn eigentlich wie ein gesenkte Sau durch unser Feld? Flo! Kennt die mal! Fix, Mari! Im LS20 oder so, hab ich gehört, gibt's Bullerei. Die zieht dich gleich aus deim Bulldog, ist gleich Ruhe. Haben wir gleich fertig. Da tun wir gar nicht lang umeinander. Das wär eigentlich eine geile Mod, wenn irgendjemand Polizei spielt und schaut, ob man sich an die Verkehrsregeln hält und so. Was ist denn los mit dir? Herr Semlinger! Herr Semlinger, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad, bester Squad. Mucki! Chat, ihr wisst, was das heißt. Habe tritt, Mister Semlinger. Muss ich das eigentlich noch sagen? Das ist verzeiht seit einem halben Jahr. Das ist immer Schlaubi! Der Schlaubi bringt uns schon wieder einen Ballen. Ich weiß nicht, warum er uns einen Ballen bringt, aber ich glaube, er hat Mitleid mit uns. Schlaubi, hast du Mitleid mit uns? Wenn ja, nicke mit deiner Gabel. Du kannst mit deiner Gabel nicken, so. Ja, das ist quasi die Hip-Hopper-Gangster-Gabel, die kann auch so. Bitch, ne, ja, das darf ich wieder nicht sagen. Stuhl, schwul, cool. Reimemonster, Hashtag Bitch. So, wir fahren weiter mit dem, wir müssen fertig werden. Leute, wir müssen fertig werden. Ich will hier noch die Ballen pressen. Verstehst mich? Ich will hier noch die Ballen pressen. Und die Maschine, die das zusammenschwadert oder wie auch immer das heißt, die ist mir sauer zu teuer, da fahren wir lieber 400 Mal hin und her. Ist mir wurscht. Oder wir stellen einen Helfer ein, der kostet in der Sekunde ein Geld. Das ist mir auch wurscht. Weil's mir wurscht ist. Verstehst mich? Wer ist denn überhaupt noch da? Ist überhaupt noch jemand da? Ich seh schon wieder nicht, wie viele Leute das zuschauen. Ich weiß es auch nicht. Aber habe die Ehre an alle, die zuschauen. Fahren wir mal ein wenig in der Weltgeschicht umeinander, yeah. Wer kommt denn da schon wieder und hupt? Flo schon wieder. Nein, der GameStar Fu mit seiner Holzmaschine. Schau, dass du schleichst mit deiner Holzmaschine. Was ist jetzt das? Habt ihr... Was ist denn los mit dir? Sebi, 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 Sebi. Sebi, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im besten Squad, im Vollbier-Squad. Bester Squad in der Welt! Lieber Chat, vollkommene Eskalation für den Sebi. Halt! Herr Sebi! Muss ich vielleicht einmal... Oh, jetzt hört jetzt auf. Robin, Hobby Tritt Birger, viel Spaß beim Spielen. Hauttyp 4. Hey, les vor. Wieso lest mei Matz des net vor? Herr Appenroth, und tut's mir leid, aber vergelt's Gott. Zweistellig is immer zu viel, ihr wisst des alle, des hab ich schon 100-mal gesagt. Aber vielen, vielen herzlichen Dank an euch alle. Es ist mir eine Ehre. So, ich muss mich ein bissel konzentrieren. Ja, ich red die ganze Zeit und fahr irgendeinen Scheißdreck zusammen. Jetzt schauen wir mal, ob wir dann da so in die Kurven rein. Was ist denn los mit dir? Oh, der Herr Feiner! Der Name sagt mir doch was. Herr Feiner, Herr Feiner, Ihr Name ist mir nicht unbekannt. Vergelt's Gott für Ihre Mitgliedschaft im Vollbier. Oh, Entschuldigung, ich bin ein bissel mit dem Rasenmäher ins Feld reingekommen. Ist das schlimm? Bin mir nicht sicher. Auf alle Fälle, da wächst ein wenig Unkraut. Da wächst ein wenig Unkraut. Schlaubi, was tust du denn schon wieder? Der Schlaubi, der Schlaubi nickt. Er hat Mitleid mit uns. Ja, das ist nicht so schlimm, das kriegen wir schon noch hin. Dafür haben wir auch zwei fette Felder. Und ihr nicht! Und ihr nicht! So schaut's aus. So, jetzt schauen wir, ob wir da reinkommen in den Schlitz. Ha, that's what she said. Ah, doesn't make sense. Nope. Flo, du gesenkte Matz, was tust denn? Ja, du hast den Taschenlampen, mach mal den Taschenlampen aus, der Strom wächst nicht am Baum. Verstehst mich? Da, hier, Fendt Disco. Pass 1 drucken, ab geht die Luzi. Trrrr, trrrr. Ja, das ist, wenn der ganz Bauernhof auf LSD ist, dann geht's ja ganz anders. Dann geht's ja ganz anders. Oh, das, glaub ich, ist der Kalch. Ist das der Kalch, das weiße Zeug? Oh, da hab ich ein bissel rausgefahren. Verzeihung, Kinder. Verzeihung, Kinder, das wollt ich nicht. Jetzt fahren wir da ganz rechts rein und dann nehmen wir die zwei Spuren direkt mit. Schau, wie wir's kennen, schau, wie wir's kennen. Oh, like a pro! Like a pro! Hallo, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keinen Rasenmäher! Gradaus, Birger, gradaus. Eine ins Viech. Straight eine ins Viech. So, jetzt steht da der geschissene Mähdrescher umeinander. Dass wir da wahrscheinlich nicht gescheit um Kurven kommen. Du brauchst einen größeren Bulldog. Einen Scheiß brauch ich! Ich weiß doch, ich hab kein Geld. Kein Geld. Ich bin zu faul, dass ich zurückfahr zum Aufmotzen. Das gelangt schon. Schau hin. Schau hin. Kinder, wenn das nicht gelangt, was gelangt denn dann? Der Tobi Braun schreibt: „Kommst du aus Bayern?“ Die Frage muss ich stellen. Seriously? Ich weiß nicht, was hast du gemeint? Lex TV, was tust denn? Geh weg, weide zusammen! Oh, ich mäh schon wieder ins Feld rein. Es tut mir also leid, dass ich ins Feld reinmäh. Ich bin halt noch kein so ein professioneller Bauernmensch wie ihr. Ich muss halt ab und zu ein wenig aus Versehen ins Viech reinfahren. Ja? Das hilft uns nicht. Was ist denn das wieder? Ja, ich schalt das Licht eh schon ein. Herr Lex TV, Entschuldigung. Was steht denn eigentlich da? Lege Birger, kannst du meinen Bulldog ausleihen? Nein, brauch ich nicht. Ab, ab, weg mit dem Schuh. Du brauchst nur einen Mann, der über 4K Stunden hut. Ist gleich 3. Was tut die? Das war so klar, dass früher oder später irgend so ein Blödsinn kommt. Im pinken scheiß Pickup. Pinker Pickup. So, und unser ganzer Ertrag an dem heutigen Tag, das ist eingespendeter Ballen Heu, Stroh, Hai, was auch immer, vom Schlaubi. Schlaubi, vielen Dank. Ja, Schlaubi, der bringt uns noch einen. Ja, das ist ein Guter. Schlaubi ist ein Guter. Schlaubi, du bist eingestellt. Schlaubi, du bist mein indirekter Spion bei den Gegner. Ne? Schlaubi, du kriegst jetzt einen Auftrag von mir. Schlaubi, du kriegst einen Auftrag. Warte, den kann ich dir aber nur sagen, wenn ich mich daneben hinstelle. Schlaubi, außer mit dir. So, Schlaubi, ganz leise. Schlaubi, leise. Schlaubi, ganz leise. Schlaubi, ganz leise. Jetzt pass auf, pass mal aus. Los einmal, ja, wer sitzt da unten drin? Hey, ganz leise. Jetzt gehst um und wirfst eier komplette Maschinerie um. Und wenn se fragen, warum, sagst ihnen, der komische Polen-LKW-Fahrer da draußen hat dich geschickt. So. Was ist denn jetzt wieder eigentlich? Und jetzt wieder, er fährt mit dem Zeug umeinander. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß nicht, ob der MA besoffen ist oder nur Scheiße machen möchte, aber das wird dann schon seine Richtigkeit haben. Wir fahren jetzt auf alle Fälle mal unser Mähwerk ein. Hier so, zink und zip. Und fahren wir das auf. Jetzt schauen wir mal, ob wir vielleicht noch ein paar Ballen zusammenrollen können. Ja? Ich weiß schon, dass das normalerweise gewendet gehört und was weiß ich, aber vielleicht geht's ja so auch. Schauen wir mal. Herr Schlaubi, der MA hat deinen Bulldog gestohlen. Falls dich interessiert. So, jetzt fahren wir das da mal, fahren wir da her. Das ist einmal ein guter Platz. Guter Platz fürs Mähwerk. Mähwerk, ein ins Viech. Wer schreibt da? Basti von Bayern, kauf mir das Spiel nur für dass ich mitspielen kann. Bitte, das is was, bitte tät's das net. Ich kann koam garantieren, dass er einerkommt. Die ersten Leit, die einerkommen, kommen in die Streams einer, wer net einerkommt, hat Pech gehat. Es kommt einmal, irgendwann hab ich mir überlegt, ob wir mal so ein Vollbier Squad Mitglied Only Session machen, ein einziges Mal. Ich mag net, dass draußen irgendjemand sagt, so von wegen, oh ja, da darf man bloß mitspielen, wenn man was zahlt. Nein, es kann jeder einer, der will, aber irgendwo, wie soll ich's denn machen? Ne? Wie soll ich's denn machen? Weitergefahren wird. Jetzt brauchen wir die Ballenmaschine. Jetzt gibt's einmal die Ballenmaschine und dann schauen wir einfach mal, was passiert. Licht einschalten net vergessen. Oh, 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 net über den Haufen fahren. Rundumlicht, ganz wichtig, der hat bloß eins. Wir haben ja letztes Mal den Varius im 100 gehabt, letzte Woche. Der hat ein bissel mehr. So, krieg ich das jetzt da raus? Also, schauen wir mal. Schauen wir mal, ob das so. Na. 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 Ja, was is denn da los? Jetzt muss ich mal was trinken. Oder? Wer is denn noch da? Wie schaut's denn aus bei euch? Macht's euch einen Spaß? Ich sag das, wie es ist. Ich hab den Spaß meines Lebens. Ich sag das, wie es ist. Das macht wirklich Gaudi. So is es net. Schlawi, du bist ab jetzt der Disco-Angestellte. Alles klar. Mach noch weiter so. Passt schon. Was tut denn er da? Fliegt er umeinander? Mister Ma, was tust denn du? Ich weiß nicht, was der Ma tut, aber ich weiß nicht. Mister Currywurst! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squaddel drin. Bester Squaddel, stärkster Squaddel, da wird nur was gesoffen. So, ab in den Chat, Mister Currywurst, hau dritt! Ich möcht jetzt da noch einen Ballen pressen, verstehst mich? Herr Schlaubi, Ruhe jetzt! Ballenpresse anschalten, Pickup senden. So, Ball. Oh, Alter. Ich mag Züge, Tschu-Tschu. Was soll ich jetzt da sagen dazu, Alter? Magst du es bitte zurückziehen? Warum? Warum? Also die erste Frage, die ich immer stelle, ist, warum? Die zweite Frage, die ich immer stelle, warum? Warum? Weißt, ich wen sag, zweistellig is zu viel. Was soll ich jetzt sagen? Zweistellig is zu wenig. Ich mag auch Züge. Züge is, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, was ich zu sowas sagen soll. Ich weiß nicht, ich weiß weder, wie ich reagieren soll, ich weiß weder, aber bitte, das ist halt einfach zu viel. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Ich weiß nicht, wie ich es anders sagen soll. Klar und verständlich. Von ganzem Herzen vielen herzlichen Dank, ja. Ich kann mir das nur so erklären, dass der wurscht is, ja, dass der Hunderter nicht weh tut, keine Ahnung, für mich ist das einmal gepflegt ein Zehntel meines Gehalts, so ungefähr. Vielen herzlichen Dank. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Aber bitte übertreibt es nicht und bitte, das muss nicht sein. Ernsthaft, das muss nicht sein. Ich sag kein Wort, Zwickel, Euro, Fünfer, ein Fünfer ist schon das höchste der Gefühle, wo ich sage, Alter, ein Fünfer ist schon eine Ansage, ja. Für im Prinzip, ich sitz bloß daheim und da Fünfer. Keine Ahnung. Und bei 10 wird's dann grenzwertig, aber 10 und mehr. Vielen herzlichen Dank, ganz ehrlich, danke. Ich weiß nicht, wie ich sonst sagen soll. Ja. Ja. Was ich mal sagen soll. Birger mag auch Züge. Was, wenn er, ich kann das da unten rechts aber nicht gescheit lesen. Das ist eigentlich, wenn er, was, wenn er's gezogen hat. Was, wenn er, ich kann's nicht lesen, Alter. Es tut mir so leid, ich kann's nicht lesen. Außerdem bin ich ja grad ein bissel brainfucked. Ja, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Von ganzem Herzen, Brudi, ich küss dein Auge, Habibi. Merci. Hashtag geldgeiler Wichser, ab in den Chat. Danke. Danke. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht. Ich kauf mir davon eine PlayStation 4 und VR am Prime Day, heute oder morgen, und dann streamen wir Horrorspiele auf Headset. So. Muss Deal genug sei. Wo hammer mir jetzt stehe geblieben? Ich wollt schon seit einer Viertelstunde, was ist denn eigentlich, was stimmt denn eigentlich mit euch nicht? Was stimmt denn eigentlich mit euch nicht? Lippe! Lippe! Was ist denn? Der Schlaubi steht immer noch da. Der Schlaubi steht seit 5 Minuten da, wo ich was verzähl, und spielt Band. Dampfexpress, ich fühl mich ja geschmeichelt, dass es alle auf mich steht. Ich bin vergeben. Was die Ärzte alle, ei Mohammed und Hupen. So, das machen wir jetzt noch 5 Minuten lang, bis jeder einen Epileppi kriegt. Und dann gehen wir ins Bett. Dann hat sich der Abend für mich gelohnt. So, Kinder, jetzt schleicht euch. Jetzt ist Ruhe mit der Dorfdisco, jetzt spielen wir wieder serious. Es ist serious business. Serious business, Kinder. Und jetzt kommt der andere natürlich, ja. Das ist so eine bescheuerte Kacke. Ja, sie haben's schon gehört, haben schon fort. Ja, das finde ich cool. Ja, ein bisschen Gaudi machen, wenn da noch was gesagt wird, schleicht euch, dann schleichen sie sich. Ja, weißt, ihr dürft jederzeit wieder mitspielen. Und du möchtest mich ankuppeln, oder was ist da los? Ich weiß nicht. Maximilian betritt den Server. Müssen wir auf den Maximilian warten. Führt euch im Chat anständig auf, kein Spam, kein Caps, kein Emoji-Dreck und seid freundlich. Sagt der Nightbot. Und warum sagt er das? Weil er euch kickt. Jenny! Hashtag. Dankeschön. Geile Hupen. Ja. Ich weiß schon. Ich weiß schon. Sind, wart, sind Vollbierhupen. Jetzt schaut, dass ihr euch schleicht! Fix mach ich mal Gras zum Bündelpressen, das schafft ma heut noch. So ein Bündel kriegen wir noch aus heut. Eins schafft ma noch, okay? So, was müssen wir da tun? Ballenpresse anschalten. Anschalten, senken, Ballenpresse aufklappen. Aufklappen. So, können wir jetzt fahren oder was? Anschalten. B. Wollen wir ausklappen? Warum denn ausklappen? Maximilian, du Zigeuner, geh in irgendeinen Hof und fahr zurück, sonst kick ich dich gleich wieder. So, wo haben wir anschalten? Wir müssen immer noch anschalten. So, hier. Ah ja, haben wir schon dabei, schau her. Da können wir jetzt schön kreuz und quer fahren. Jetzt fahren wir da mal aus und da sammeln wir alles ein. Da sammeln wir alles ein, schau, der geht jetzt auch. Leute, ich seh's leider nicht. Vielen herzlichen Dank an euch alle. Es gelangt jetzt mittlerweile, okay? Wir haben fertig. Wir haben fertig. Ihr habt mich genug mit Geld zugeschissen. Das ist alles cool. Ich bin eh schon wieder. Irgendwann wird mir der Hashtag geldgeiler Wichser, wird mir nochmal zum Verhängnis. Ich seh schon, was tust denn eigentlich du da, Lex TV? Was tust du da so? Du tust da umeinander, Mann. Ja, das ist okay. Das ist okay. Geh jetzt weg da! Schleicht euch halt jetzt. Ich weiß nicht, was möchtest du? Ich kack gleich einen Ballen hinten aus. Pass auf. So, Achtung, der Ballen kommt. Der Ballen kommt. Wir haben einen Ballen produziert, den ersten Ballen. Herr Photography, Holz, Filzen, sonst was, TM, vergelt's Gott für den Zwickel 29. Oh, der Ballen wird noch foliert. Aha, der feine Herr foliert seine Ballen. Was ist denn dann eigentlich mit denen? Kann man die wieder entfolieren und kann man denen dann seine Viecher zum Fressen geben? Ich weiß nicht. So, ich hab 'nen Ballen ausgekackt. Bum, bum. Der hat Foliengeschmack. Den Ballen ausgekackt mit schwarzer Foliengeschmack. Om nom nom, om nom nom, om nom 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 nom. Ich mag doch Bulldog fahren. A bissel Bulldog fahren. A bissel Bulldog fahren. A bissel Bulldog fahren. Ah, mit Folie ist mehr wert. Okay, okay, haben wir wieder was gelernt. Haben wir wieder was gelernt. Was kann man sonst noch wieder? Ich weiß nicht, warum meine Donation Alerts jetzt kaputt sind, aber gut. Herr Jinx, magst du jetzt schleich halt auf dein Feld fahren und irgendwas arbeiten? Haben wir doch nicht so Gaudi da. Oh, der Ballen ist fertig. Achtung, der Ballen ist fertig. Mister G, also ich sag's jetzt einmal, ich sag's jetzt einmal, wer in den Server einerkommt und mir den ganzen, also, es ist ja eh in Ordnung. Ja, jeder da, wenn der mal herfährt und ein bissel umeinander blinkt, sagt keiner was. Aber sollte das irgendwann einmal ausufern, fang ich einfach willkürlich zum Kicken an. Ja? Ich mag das einigermaßen serious spielen und das macht auch richtig Laune, so ist's nicht. So ein Hundshaufen wird auch nimmer schön. Sollt man aber. Sollt man, also wird auch nimmer oder so, wird auch immer, da hab ich wieder verlesen. Er soll halt immer schön einfoliert werden, ne? Aber wenn ich einen seh, der wo einen Hundsscheißdreck nicht wegmacht, gibt's Fressbrettschellen gibt's dann. So, wir müssen mehr Ballen machen. Leute, wir haben noch 5 Minuten. Da sammeln wir mir das ganz Große ein. Da sammeln wir das ganz Größte, das ganz Große sammeln wir mir ein. Ist eigentlich irgendjemand da, der das wegfährt? Der stapelt jetzt einmal die Ballen da hinten. Oder brauchen wir da irgendein Silo? Brauchen wir da irgendein Silo für die Ballen? Gibt's da ein bestimmtes? Die Leute schreien schon zum 25. Mal Bulldog-Merch. Möcht's ihr wirklich Bulldog-Merch? Ich hätt gern einmal ein eigenes T-Shirt, wo drauf steht: „This is a Mähdrescher.“ I dresch's mei! Was da los, passt schon. Das Folieren ist im Real Life zum Halbamor. Gut, das hab ich mir fast denkt, der Ballen fangt in der Folie wahrscheinlich, ja, weniger schnell as Ausdricken an. Ich hab jetzt nimmer fertig gelesen. Und wahrscheinlich aber auch schnell as Schimmeln an, oder? Schimmelt Gras, wenn's feucht ist, natürlich, oder? Ich kenn mich nicht aus. Ich kenn mich nicht aus. So, Entschuldigung, Kinder, da werd übrigens überall werd so ein Stickerl Gras liegen bleiben. Das ist wie bei euch am Couchtisch. Ihr kennt's das sicher. Bleibt auch ab und zu, weißt du, da bleibt halt einfach einmal ein Bräserl liegen, weil du es nimmer checkst. Oh, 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 da müssen wir zurück ausfahren. Mal einlenken. Nächste Ballen ist gleich fertig. Achtung, ich kack einen Ballen. Haben wir noch einen Ballen produziert. Ja, wir waren mal so high productive, Alter. Aber so high. Aber wir können da weiterfahren, währenddessen der Ballen macht. Seh ich das richtig? Und dann können wir den einfach mittendrin, wenn's so halbscharig fertig ist, können wir den außerkacken. Seh ich das richtig, Kinder? Ja! Geiler Scheiß, da hat sich jemand was denkt bei der Maschinerie. Super Maschinerie, super Maschinerie. So, jetzt versuch ich mir einigermaßen konkret, diskret da die Linie abzufahren, ohne dass ich da die Hälfte liegen lass. Gas geben, Kinder, Gas geben. Ja, passt schon. Ein Gras fermentiert unter der Folie und wird zu Heu. Aha. Hey, da haben wir tatsächlich einen Bauernherren, oder? Der, wo sich mit der Scheiße wirklich auskennt. Dann lernen wir noch was. Weißt, mit dem Bastjo lernen wir noch was. Der Bastjo kriegt jetzt dann gleich Spamfreiheit, dass er seine Weisheiten gefälligst spammt, damit's jeder lesen kann. Und dass ich auch les, ohne dass er mir Geld kostet. Das ist bei mir ganz recht. Was ist denn eigentlich, du bist doch ein Cheater. Was ist denn mit dem MA? Mit dem stimmt doch was nicht. Der fliegt irgendwo in der Weltgeschichte umeinander. Ich weiß nicht, was das soll, wenn irgendjemand so einen Scheiß macht und ich versteh nicht was, lauft ihr allesamt Gefahr, gekickt zu werden. Ich möcht euch nur gewarnt haben. Nicht, dass hinten halt dann die Trenzerei anfangt. Ja, wieso denn? Birger, der Server ist voll kacke. So, außerdem in 5 Minuten fangen wir sowieso, das Gras schnupfen wir noch zusammen. Da schau her, Schlangenlinien fahren, das Gras zupfen wir zusammen. Nicht zupfen wir zusammen, schnupfen wir zusammen. Hoppala, hat's mir Koppel ausgedroschen. So, fahren wir weiter. Das kriegen wir schon. Das kriegen wir schon, das Grasel. Ein wenig Grasel hat noch nie geschadet. Hey, Herr Jinx, passt du bitte schön mit meine Ballen? Also, wir klauen uns die Ballen, oder was? Wenn's ist, schmeißen um. Tom, wenn's ist, schmeißt ihn um. Ja, die kümmern sich vollkommen selbstständig ums Feld. Aber wir haben so Bruder, das ist der beste Hof, Alter, bester Hof. Hashtag bester Hof, ab in den Chat. Herr Terranok, ohne Bauernstand leidet unser Bayernland. Ja, das stimmt. Da leidet aber nicht bloß das Bayernland, sondern das Ganze. Aber ich bin so ehrlich, das Ganze ist mir egal. So. Oh, ich muss einen Ballen abladen. Ballen abladen, sonst ist kein Platz mehr in der Maschine. So, jetzt müssen wir da ein bissel, das nehmen wir da auch noch mit, das nehmen wir auch noch mit, das nehmen wir auch noch mit. So. So, das nehmen wir mit. Dann fahren wir dort die Kurve rein, jawohl. So. Dann ist der Ballen gleich fertig. Da schau her, da schau her, wie der Ballen fertig ist. Ich glaub, dass wir den nächsten, den glaub ich, kriegen wir nimmer voll. Alter, das ist das beste Spiel ever. Ich sag das, wie's ist. Ich hab instant jetzt verstanden, warum so viele Leute Bock auf das Spiel haben. Das ist mit mehrer Leut, wenn du jetzt noch jemanden im Discord hättest oder so, kann ich mir sehr wohl vorstellen, dass das richtig Laune macht. Und ich glaub, dass auch nur richtig Laune macht, wenn man das einigermaßen ernsthaft spielt. Also halt auch wirklich auf Geld verdienen spielt und so, dann glaub ich, ist das richtig witzig. Dann glaub ich, kann man richtig Spaß damit haben. Ich nehme alles zurück, Leute, es tut mir wirklich leid. Es ist tatsächlich gar nicht so behindert schlecht, wie ich eigentlich angenommen hab. So, der Wurz ist noch kein Meter nicht gewachsen. Ich schätze, also wir da beim nächsten Mal müssen wir mal sauber das Unkraut vernichten. So, jetzt lassen wir den Heuballen, den lassen wir da her. So, dann mag ich doch behaupten, haben wir ordentlichst was geschafft. Aber ordentlichst. Oder was haltet ihr da davon? Mach innen, was, eine Innensicht? Da kenn ich mich nicht aus. Ich kenn mich da mit der Innensicht nicht aus. Also schauen wir mal nach hinten. 360 Grad, ich bin quasi, ich bin der Exorzist, ich komm mal. Schau mal, Sekunde. Da kann man sich sauber im Kreis drehen in dem Ding. Naja, gut. Was noch geil war, weißt, was in dem Spiel geil war? Eine VR-Brillen, so Lenkradl und Dings und so. Gut, das wird ein bissel schwierig wahrscheinlich, aber mit Gamepad. Das wär so geil, Alter. LSVR. Des war so geil, Alter. Ich hätt sofort a VR-Headset. Sofort hätt ich eins. So, ich weiß jetzt aa net, wo mer noch. Ah, do gibt's noch a wenig Gras zum Zammensammeln. Moment. So, haben wir uns jetzt alle eingefunden? Ja, ich seh schon, wir haben uns alle eingefunden und zur Party. Der Max is do, der Lex TV is do. Weißt, die einzigen Dinosaurier, was arbeiten am Feld, han wahrscheinlich der TomTom und der andere. So, Freunde der Sonne, ich glaub, schaut euch die Deppen auf an. Herr Geibel, Trachtmensch Chris, kannst du einen Birger zeichnen, der a Gors versöht? Ich weiß grad net, was versöht heißt. Ich weiß grad net, was versöht heißt, aber is wurscht. Max, mir haben die alle gesehen, habe die Ehre. So, ich möchte mich ganz herzlich bedanken für eure rege Teilnahme, für euer nicht zu großen, überleg, Alter, ja, den Heibel hinter im Auto drin. An den Lex TV, an den Basti, an den Jinx und dann haben wir noch einen Max und einen TomTom, der ist auch wieder fleißig am Werkeln. Und dann haben wir, warte mal, wen haben wir da noch alles am Server? Dann haben wir, der andere ist schon rausgegangen. Der Max, der Lex TV, der Flo, der Brain AFK, der Maximilian und so weiter und so fort. Weil wir haben ziemlich viel gleich viel Geld und so weiter und so fort. Wir machen einfach nächstes Mal weiter. Ich sag's euch, wie's is. Ich sag's euch, wie's is. So, ich fang jetzt dann nach dem Stream, wenn wir da fertig sind, verzeih ich jetzt noch ein bissel was, wie's beim nächsten Mal weitergeht. Wie mir da weitermachen und wie das in Zukunft, und ja, das werden wir noch ein, zwei, drei Mal machen, weil das wirklich lustig ist. Und solang da keiner irgendwie massiv Scheiße baut oder sonst irgendwas, ist das auch alles voll in Ordnung. Der Lippe war noch dabei, der Lippe, bester Mann am Platz, der Lippe hat sich voll reingehauen in die Sache. Wir haben zwei Felder bestellt. Ich schätze mal, dass wir die beim nächsten Mal, wir spielen das fast in Echtzeit. Ich hab die Servereinstellungen auf 5 Prozent, beziehungsweise mal 5. Vielleicht schaffen wir's beim nächsten Mal, dass der Warz fertig ist, dann können wir den hier sauber, weißt du schon, dann können wir sauber abholzen und dann hier das erste Mal was verkaufen und dann schauen wir mal, wie es ist. Dann werden wir uns einmal schauen, so langsam, das werden wir dann nochmal probieren, ja, ihr eingespieltes Team und so weiter. Wobei das nächste Mal wahrscheinlich andere Leute dabei sind, aber das ist ja wurscht. Und ja, es macht auf alle Fälle einen Heidenspaß. Da kannst du sagen, was du willst. Es war natürlich jetzt halt irgendwie cool, wenn's da noch ein paar Möglichkeiten vom Landwirtschaftssimulator selber geben tät, wenn man festlegen kann, maximale Spieleranzahl pro Hof, Passwortschutz et cetera, dass immer dieselben Leute reinkommen und so. Aber es geht halt nicht. Ja, ich mag das, ich mag keinen unfair behandeln, alle haben die gleiche Chance, einer zum Kommen, et cetera, et cetera. Was ich jetzt auf alle Fälle einmal tue, ist, wo haben wir da? Name Streamzocke, ich weiß nicht, was das da soll, aber ist ja wurscht. Spiel speichern. Das ist einmal das Erste, was ich jetzt tue. Und dann werden wir da einmal umschalten. So, später fang ich dann an, nicht wundern für die Leute, die jetzt noch in-game sind. Ich fang später an, euch aussi zum Kicken und ändert dann das Passwort, beziehungsweise ändert erst das Passwort und dann kick ich euch aussi. Damit der Stand so bleibt bis zum Mittwoch. Wir sehen wir uns am Mittwoch um 8 auf die Nacht. Wieder so bis um 10. Und holy shit, ich hab nicht damit gerechnet, dass das Spiel so viel Spaß macht. Ich sag's euch, wie es ist. Jetzt, wenn wir das noch ein bissel besser hinkriegen, es hat eigentlich echt super hingehaut mit wer tut was und so weiter. Ich bin selbst, ich bin erstaunt. Respekt an euch fürs Mitmachen und fürs anständig Aufführen. Ich mein, ich bin auch einmal umgefahren und hab Gaudi drin. Das ist alles. Herr Meerbeck, bester Stream des Jahres. Herr Meerbeck, Affe, das freut mich. Das freut mich, das ist die Sache, die ich eigentlich damit erreichen wollte. Ich hab nicht damit gerechnet, dass der verdammte Landwirtschaftssimulator so massiv gut bei euch ankommt. Ich hab auch nicht damit gerechnet, dass ich da einen Spaß dran hab. Sag ich euch auch, wie es ist, ich hab das ganze Wochenende hab ich schon gebangt und nach dem letzten Stream so, oh Gott, oh Gott, jetzt muss ich mich wirklich mit dem Spiel auseinandersetzen. Und eigentlich mag ich nicht, aber je länger, dass du dich damit auseinandersetzt, desto lustiger wird's. Und wenn noch andere Leute mitspielen, so, schauen wir mal, was die eigentlich da noch treiben. Schaut es euch an, die Volldeppen. Wart, schaut es euch an, die Volldeppen. Da gibt's von mir einen ganz großen Applaus fürs anständig Aufführen, fürs nicht kaputt machen und so weiter. Und was soll ich sonst noch sagen? Was soll ich sonst noch sagen dazu? Freunde der Sonne, vielen, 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 vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Es freut mich wahnsinnig, dass so viele Leute zuschauen. Und überhaupt und sowieso, wir sehen uns um 8 am Mittwoch auf die Nacht um 8 wieder bis um 10. Wir werden wieder Multiplayer spielen, wir werden wieder an dem Spielstand mitspielen. Es wird wieder genauso laufen. Ihr kriegt's bei mir im Discord, der Link zum Discord. Herr Lollipop, vergelt's Gott auch für die anderen Donations an dich, von dir. Unten im Beschreibungstext ist der Discord-Link. Da kriegt ihr das Passwort beim nächsten Mal. Da bin ich ja unter der Woche so einmal ab und zu drin und lese den Chat mit und so weiter und so fort. Könnt's gern vorbeischauen. Führt euch da drin ebenfalls anständig auf. Meine Mods verstehen Spaß, aber relativ wenig. Spaß, ihr wissts, wie ich's moin. Dann sag ich jetzt noch bis Mittwoch um 8, haut's eich eine. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wenn's eich gefallen hat, lasst so schnell ein Like da. Wenn's noch koi Abo da lassen hast, lasst ein Abo da. Wenn's noch koi Glocken aktiviert hast, aktivier die Glocke, damit du mitkriegst, wenn ich wieder live geh. Ansonsten fallt mir nix mehr ein, außer auf eich. Wir sehen uns um 8. Vielen herzlichen Dank, vielen herzlichen Dank. Ich weiß gar nicht, wie ich sag, ich fühl mich wieder so wie am Anfang, wie wir angefangen haben. Es eskaliert völlig und ich weiß nicht, was das soll. Geiler Scheiß, vielen herzlichen Dank. Grüß wieder Birgerin, Bitschi und schee ihre Boin. Gruppern. Schee ihre Boin Gruppern. Herzlichen Dank, jetzt schleicht euch ins Bett. Ich wünsche euch einen schönen Tag, einen schönen Abend, eine gute Nacht, whatever. Haut's eich eine, bis zum nächsten Mal. Habe alles Verrückte. Völlige Eskalation. Habe die Ehre.